Leewe Gott, zwa mit Dod, wann ich wern sollt abstinent, dazu hab ich ka Talent, nur en Wei schenkt's mer ei. Ich bin heut, weil's mer gfallt, immer lustig, lebensfroh, fahr mer raus irgendwo, sing ich, dass alles halt. Jesus, Freindl, ausgsteckt is, do gibt's Weinderln, gut und süß. Gebt's mer gschwind en Liter her, fallen mer um, is kammer leer. Jesus, Freindl, ausgsteckt is, do gibt's Weinderln, gut und süß. Gebt's mer gschwind en Liter her, aber höcher geht's net mehr. Und wann mer umfallen, dann is des Kammer leer. Grüß eich, servus, Küssi, hey, es werd eich mit der Musik verwennt. Die spülen für eich die Sechzehner Buam. Ihr hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Hoden sind schon von heit. Das Wienerlied geht sicher net verloren. Der Patrick spielt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarr. Als Backi spülen mir noch den Wiener Schang. Die Quetschn klingt heit super fein, die Kontrapumpe hintendrein. Und 's Gsangl klingt jetzt aa schon recht human. Drum, Leidl, grüß eich, servus, küsst die Händ. Es werd Zeit, mit Musik verwennt. Die spülen für eich die Sechzehner Buam. Ihr hört heit Lieder aus früherer Zeit und manche Hoden sind schon von heit. Das Wienerlied geht sicher net verloren. Jawohl. Habe die Ehre, grüß euch, servus, grüß euch, servus, küsst die Hände in den YouTube-Kosmos und in den Clubhouse-Kosmos, wo wir heute diese Livestream Pawlatschen live übertragen. Und immerhin, ich meine, die Alessandra, eine Zuhörerin haben wir ja schon. Und das ist ja schon eigentlich mehr, als wir das letzte Mal gehabt haben. Also, das letzte Mal war gar niemand, glaub ich, oder? Hat da einer? Letztes Mal war, na ja, immer wieder mal, aber gleich wieder andere. Aber nur kurz immer die ganze Zeit. Gleich wieder ausgestiegen. Aber da natürlich schaut's ein bisschen anders aus. Wir freuen uns, dass da seid. Ein ganzer Haufen Leute natürlich. Lukas Macharik, habe die Ehre, grüß dich Gott. Servus, grüß dich. Der Winzer des Tages, unser Winzer-Dauertester, offiziell eigentlich ab nächsten Montag, aber de facto schon die letzten drei Sendungen. Ja, steht schon wieder eine Literflasche da heute. Ja, weil heute haben wir wieder, heute trinken wir wieder Gespritzte. Heute trinken wir wieder Gespritzten. Patrick, warum? Ja, weil er einfach gut ist. Ich liebe einen Gespritzten, das ist eines meiner Lieblingsgetränke, muss ich ehrlich sagen. Nein, Achtel ist auch gut, oder? Ja. Nein, aber gespritzt, ich hab auch. Also der Gspritz hat immer Saison, dieser Slogan gilt wirklich. So ist es, ja. Absolut. Eine Frage habe ich jetzt bitte an alle, dass man das einschreibt, wie wir soundtechnisch zu hören sind, vor allem jetzt beim Reden. Bei der Musik wird's passt haben, hoffentlich nichts übersteuert, aber ob man uns jetzt auch halbwegs gut hört. Das. Versteht man uns jetzt auch noch oder ist das, müssen wir lauter reden, lauter schreien oder was, oder passt? Weil bei der letzten habe ich ein bisschen eine Schelte bekommen. Zu leise war's, gell? Beim Reden, ja, beim Reden. Dabei ist das das Wichtigste, weil wir ja lauter gescheite Sachen sagen. Ja, spielen tun wir eh nicht viel. Scherzerl. Oh ja, oh ja. Ich trage die ersten noch. Die ersten drei noch. Nein, aber wir freuen uns sehr. Faccia Moto ist dabei, jawohl. Gestern noch gemeinsam beim Asphaltschneiden, nicht? War natürlich mit beim Motorradfahren. Christoph Acker genauso. Hab ich schon gehört, hab ich schon gehört alles, ja. Matthias Mariacher ist dabei, Georg Scheuer, Rock H, Christopher Radau, der Gary 1.0, Fritz Startguss natürlich, grüß dich Gott, Fritzl. Fritzl, servus. Katja Henscheid, Philipp Zach, jawohl. Christoph Horvath, der Horvath ist dabei, Markus Pristonik, Ulrich, Lord Glaubermoor, Maike, Christoph Hack, hab ich schon gesagt, der Raphael Illmeier ist wieder dabei. Na gut, Haufen Leute. Franz M. Alle, was Rang und Namen, Momo M. Auch dabei. Der Karl M. quasi. Super Mario, der Karl M., der Karl M. Herrlich. Ja, meine Lieben, heute, kurz, ich hab da so ein Kabel, weil ich das Handy aufladen muss, weil wir eben gleichzeitig auf Clubhouse übertragen. Und ja. Mei Vatter hat gsagt, Klappa super, leiwand, ja, awwer er sieht uns halt lieber schun aus, wenn er uns wer hört, hat er gmeint, ne? Also. Na klar, das ist natürlich ein Serviceangebot der 16er Buam an jene, die eben zum Beispiel unterwegs sind. Im Auto zum Beispiel, ja. Zum Beispiel. Und da können sie uns anhorchen, ne? Gut, geht, aber kann auf YouTube auch eigentlich machen. Ja, aber da muss es YouTube, aber da muss es YouTube so aufdreht sein, ja, genau. Es sei denn, du hast diesen Profi, also diesen Bezahl-Account, dann geht's nebenbei auch, ja. Ja, ja. Aber ja, Roman Buchter ist auch wieder da, Dubdread, Hette aus der Schweiz, Johanna Duschl, Uli Slonek, Landtalstromer Markus, na bitte. Da geht's rund. Auf YouTube geht's rund, kann man sagen. Was, Fritz Status, mein Packerl ist auch unterwegs. Na, ich weiß schon, der Lukas schreibt eh schon, Winzer Dauertester, sicher. Ach so, ja, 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 garantiert, garantiert ist das sehr gut. Ab nächsten Montag starten wir diese Package-Verkostung, das Unbottling. Also wer noch kein Package hat von uns, es geht sich noch aus, wenn man's bestellt, also bis nächste Woche. Kann man noch. Das geht sich sicher aus. Wer mittrinken will, den Wein, den wir trinken, die nächsten Wochen. Jawohl. Keine falsche Scham. Genau, genau, weil dann trinkt man das Gleiche. Dann trinkt man wirklich das Gleiche, nicht dasselbe. Aber das Gleiche, ja. Obwohl mittlerweile ja angeblich diese Unterscheidung nicht mehr gilt. Also in der Schule, es wird laut Duden oder so, es wird nicht mehr, die haben es erleichtert. Also das Gleiche ist dasselbe. Das Gleiche ist dasselbe. Und dasselbe ist das Gleiche. Ein reines Synonym. Was ich ein Blödsinn find, weil es immer ein Unterschied ist. Das ist ein Unterschied, ja. Also sowas ärgert mich zum Beispiel. Ich muss sofort meinen Finger erheben. Erhebe. Ich muss sofort unbotteln vorher. Es nutzt nichts, weil es kam soeben ein Ulrich. Ulrich, ja, danke. 5 Euro, danke dir vielmals. Dankeschön. Ich ganz leiwand. Schreite. Also ich trink die ganze Zeit ein Wasser, weil mein Wein noch gar nicht. Nein, eh nicht. Hier, Weinbau Graf aus Pullendorf, ja. Schreite. Grüner Veltliner, ein Gspritzten heute. Ah, ich freu mich drauf. Ja, da viel Wasser aber trinken. Ja, na ja, hab mir gedacht. Der Christoph Radau fragt, und das Mikro steht auf welchen Büchern? Ja, auf zwei ganz wichtigen und sehr guten Büchern, empfehlenswertest über alle Maßen, wenn man für Wiener Volkskultur was über hat. Patrick, du kannst dazu was sagen. Also, ich weiß nicht, welche sind das jetzt? Singen und Sprechen. Singen und Sprechen von Peter Wehle, oder was? So schaut's aus. Ein wunderbarer Autor, Conférencier, Germanist. Germanist, Kabarettist, der Wissenschaftler, studiert, ja. Viele Dinge gemeinsam mit Gerhard Bronner unter anderem auch unternommen. Lustige Sachen, heitere Sachen, ernste Dinge. Eine Größe der Wiener Kabarettszene kann man, aber das beschreibt ihn eigentlich noch gar nicht. Der war viel mehr noch. Also, das war maßgeblich, ein Universalgelehrter, muss man fast sagen. Das kann man sagen. Und er war wirklich ganz, ganz maßgebend bei dieser Kabarettszene der Nachkriegszeit. Dabei, ja. Ja. Und im Simpl und Co. Und genau. Und eben als Kleiner, du bist ausgestiegen, Patrick, aus dem Clubhouse. Ich meine, das war auch kein Ort. Automatisch? Nein, weiß ich nicht, automatisch. Und du bist ausgestiegen. Was ist das, andreht? Das ist ja Wahnsinn. Ich muss gleich mal schauen, warte, ich schau mal. Das ist aber, verstehe, ich meine, wir freuen uns wahnsinnig. Die Alessandra ist da, der Thomas horchen zu auf Clubhouse. Zwei Zuhörer, was uns irrsinnig gefreut. Und nur der Patrick, jetzt bist du wieder da. Da das Mikro, so, so. Und jetzt da druck nichts mehr. Das Mikro ist andreht, ich hör mich aber reden, wieso? Nee, jetzt müsstest das da andrehen, da noch. Das ist schon, das ist schon, da ist auch schon andreht. Wirklich wahr? Erst dann ist der Lautsprecher komplett an. Dann fahr runter mit der. Ist schon auf null. Wirklich wahr? Ich hör mich reden da. Wirklich wahr? Ganz leise. Das ist nichts, da haben wir Rückkopplung. Ja, da musst du aussteigen. Okay. Da musst du aussteigen. Ja, sag einmal, was ist denn da? Technische Gebrechen schon. Technische Finessen. Patrick, da spielen wir gleich was. Da spielen wir gleich was. Bin schon wieder ausgestiegen aus Clubhouse, nicht weil's mir nicht gefällt, aber offenbar hat da was nicht, es spricht weiter. Zu den Instrumenten. Heute ist der Wein, was, der Hauswein ist im Paket nicht drinnen, Lukas Machlek, ja genau. Genau, das ist vielleicht gar nicht unwichtig zu sagen. Wir trinken Hauswein, die Literwar, wie man bei uns sagt. Grüner Veltliner, ja. Und das ist nämlich deswegen leiwander Wein, weil er eben zum Spritzen geht, also nicht zu schade, wie man so sagt, für Spritzen. Nein. Aber gleichzeitig kannst du wirklich, den kannst pur genauso gut trinken und hast wirklich einen leiwanden Wein. Also den trinkt man sehr gern und wir haben eben gesagt, bevor wir die tatsächliche Weinkost dann beginnen, nächste Woche, hauen wir uns jetzt einmal einfach den Literwein rein. So. Der Hauswein, Christoph Ack hat eh gefragt. Ja, die Maggie Pemberton hat sich auch einen grünen Veltliner, schreibt sie. Apropos, wir müssen noch am Ulrich trinken. Jesus, ja. Jesus. Auf den Ulrich. Dankeschön für deine Spende. Sehr zum Wohl, Prost. Dankeschön. Ah, Genuss. Stopp, der Doggy Style, was ist jetzt los? Was ist da los? Was wird da gespielt? Alles senkrecht. Ja, na, alles leiwand, hoffentlich. Passt alles. KTM Junkies. Markus Pristonik fragt: Mir wurde gerade über YouTube nach einem Feedback zu eurem Kanal die Beta zu der neuen Kategorie Shorts präsentiert. Wisst ihr etwas darüber? Na, selbstverständlich. Markus Pristonik, du weißt doch, ich bin doch das Social-Media-Genie der Wienerlied-Szene. Das kann man so sagen, das ist nicht übertrieben. Also einer von die drei. Ja. Und natürlich, da kann ich dann nachher was erzählen, aber vorher spielen wir noch was. Vorher begrüßen wir noch den Hubert Hinkofer. Natürlich ganz große Freude, dass du dabei bist. Die Hette, die Flasche im Vordergrund sieht so groß aus, fast wie eine Magnum. Ja, schaut so aus, gell? Ist aber eine Literflasche. Ist eine ganz normale Literflasche. Ist eine Literflasche. Haben wir schon lange nicht gespielt. Ja, nicht? Das passt zum Wein. Ich hab mir gestern ein paar Viedln gegeben. Früher, da war ich noch nicht. Hab heut den ganzen Tag noch Schädelweh. Sagt's, bin ich nicht das allergrößte Weh. Dabei war's gscheiter, wenn ich Wasser sauf, mir in der frischen Luft einen Garten kauf, nicht wie deppert umeinander larm und am Sonntag um mein Flieder larm. Aber nein, ich bin halt immer wieder ölig. Die Taschen leer und der Zins ist längst schon fällig. Ich nemm mir vor, ab morgen wird's anders sein. Ich trink nur mehr Wasser statt mein Glaserl Wein. Ich will im Garten nicht den Nachbarn stören, doch wenn ich stirb, tragt's mich beim Wirten ein. Applaus für den Herrn Rutger, meine Herrschaften. Jawohl! Ich hab mir gestern ein paar Viedln gegeben, Bruder, war ich daneben. Hab heut den ganzen Tag noch Schädelweh, sagt's, bin ich nicht das allergrößte Weh. Dabei war's gscheiter, wenn ich Wasser sauf, mir in der frischen Luft einen Garten kauf, nicht wie deppert umeinander larm und am Sonntag um mein Flieder larm. Aber nein, ich bin halt immer wieder ölig. Die Taschen leer und der Zins ist längst schon fällig. Ich nemm mir vor, ab morgen wird's anders sein. Ich trink nur mehr Wasser statt mein Glaserl Wein. Ich will im Garten nicht den Nachbarn stören, doch wenn ich stirb, tragt's mich beim Wirten ein. Reiß noch mal Ich nemm mir vor, ab morgen wird's anders sein. Ich trink nur mehr Wasser statt mein Glaserl Wein. Ich will im Garten nicht den Nachbarn stören, doch wenn ich stirb, grabt's mich beim Wirten ein. Yeah. Jawohl, jawohl, jawohl. Ganz kurz, haben wir eh schon erzählt. Ich muss sofort wieder meine Finger heben. Hebe, hebe den Finger. Hier sofort wieder. Martin Kolinek, also Kolinek Martin, 99 Cent. Martin, sehr zum Wohl. Jawohl. Weil man sagt ja auch, Kleinvieh macht Mist. Und das stimmt. Und das stimmt. Sehr zum Wohl, danke dir vielmals. Zonkos Welt TV. Wow, richtig gut. Dankeschön. Servus Zonko, ich freue mich schon wieder, wenn wir uns einmal so in Natura sehen. Absolut. Andreas Christian sagt auch, Rutger Martin Höchstform. Danke, das ist sehr. Lukas Machek sagt auch, Alter, was los, Patrick? Vollgas heute. Ja, was? Ja. Gehen wir, gehen wir, mein Lieber. Ich mein, aber, ich mein, das ist eh, ich mein, du sagst schon recht, aber ich mein, Ich mein, ich hab schon auch mitgespielt. Also, so mit so einem Country-Gitarristen kannst du leicht Glas spielen, wie ich immer sag, weißt? Ja. Da fällt mir die Geschichte dazu, der Reis einmal ein, ja, ein großer Country-Gitarrist aus Wien, also der langjährige Partner von Karl Lodiner. Ja, aber bevor du die Geschichte erzählst, erzähl ich nämlich die, wie es du adaptiert hast. Nämlich da ging es um das Instrument, das du ja gebaut hast, nicht? Sei Harmonika hat sich der Pattiger selber gebaut. Ja. Also quasi unter der Patronanz vom Spirk-Ernstl. Wobei, die hab ich schon wirklich selber. Also die, ja, ja, weil so, nicht, das war jetzt in der Werkstatt beim Spirk, deswegen tragt sie auch die Spirk-Schödl um und alles. Natürlich. Und da war es halt so, nicht, wie er die gehabt hat und da haben wir gespielt, das erste Konzert, zweite Konzert mit der neuen Harmonika und die Leute haben sich das angeschaut, super Harmonika, Wahnsinn. Und dann ist einer gekommen in der Pause zum Patrick und der hat geschwärmt von der Harmonika, hat gesagt, Wahnsinn, die ist so schön verarbeitet und der Klang, na, und der hat so geschwärmt und ich hab schon gesehen, wie der Patrick immer mehr dann so verfallen ist fast ein bissl, nicht? Weil, ja, eh. Und irgendwann ist ihm zu bunt und hat er gesagt, ja, aber lieber Herr, spielen muss ich schon auch. Ja. Und ähnlich war's, also genau gleich eigentlich beim Reiser Edi, ne? Ja, ja, das war genau, das war quasi die Ein Herr, der immer schwärmt über seine Country-Gitarre und so, also wunderbar, was Sie da für eine Gitarre haben und der Klang dieser Gitarre, den Edi Reiser ist das schon so am Arsch gegangen. Er sagt, aber spielen muss ich's auch, ne? Ja, ja, das ist ganz, ganz herrlich, ganz herrlich. Der Treu01 ist auch dabei, große Freude. Lach mal, Duna. Gut, dass die Fastenzeit bald um ist. Bei dem Sound war a Spritzmosterl mit einem Jauserl-Short dran. Ich muss schon wieder meinen Zeigefinger. Schon wieder? Kann ich nicht, haut wieder 99 Cent rein. Na, ich sag's dir, mein Kleinvieh, du, wenn er das im Minutentakt macht, du, da sind wir ein reicher Mann, weil da machen wir gleich XXL-Flaschen aus. Was heißt? Danke vielmals, sehr zum Wohl. Oder er will uns nur zum Trinken verleiten. Aber da brauchst du nichts zahlen. Nein, da brauchst du nichts zahlen. Das können wir so auch. Ja. Schau, aber jetzt kommen schon die aufbauenden Kommentare. Günther Erich Russell, ein großer Gitarrenkollege. Vollkommen richtig. Applaus. Ohne passende Begleitung geht nichts. Bravo, Klaus, danke schön. Gott sei Dank einer, der auf mich Rücksicht nimmt. Ja. Ich muss schon wieder den Finger erheben. Was für ein Fastenzeit, ja, das du da dargestellt. Ich erhebe schon. Ja, erhebe, erhebe. Ja, klar. 15 Euro, oder? Warte mal, 15, 16 Euro. Der Patrick mit seinen Augen. Die, ja, Wahnsinn. Ich sehe, dass da Schrift ist, ja. Ja, ja, klar. Ich danke dir vielmals. Danke sehr. Danke dir herzlichst. Dankeschön. Und es ist schon wieder was reingekommen. Vom Sheriff Andi. Raunzt nicht, was? Ah, ja. Raunzt nicht, sauf. Grüß euch, Sheriff Andi. Zum Wohle. Prost. Warte einmal, warte einmal. Einmal jetzt einmal von Rocker. Wunderbar. Und jetzt auf den Sheriff Andi. Dankeschön. Natürlich mit echt gräflichem Wein, ne? Du, herrlich, und ist jetzt der Lukas Macharek heißt Macharek, aber das Weingut Graf, ist es jetzt mit deiner Holden, die ja auch Graf heißt, verwandt, verschwägert oder gar nicht? Ganz, ganz weit mit dem Ex-Mann verwandt von meiner Holden. Aber doch. Aber, ja, aber über sieben Ecken. Also ja, ganz weit. Also Weinbau Graf, das ist ja alles. Sind schon irgendwie, irgendwie sind sie verwandt, ja. Aber ganz, ganz weit. Nein, ich verstehe, ich verstehe. Ich verstehe. Also die Elisabeth eigentlich nicht wirklich. Ja, ja, aber ihr Ex-Mann, wie man so sagt. Genau, ja, genau. Ich verstehe. Sehr leid. Schau, der Lukas Macharek hat gemeint, deine Solos kommen noch, Klaus, ja. Der Andreas Christian hat ganz frech, ja, mitgespielt hast eh. Ja, Martin, na ja, na ja. Da haben wir schon. Der Fritzl Statkus: Klaus, dein Shirt hatte ich heute im Geschäft an. Das ist mächtig leiwand. Fritzl, das gefreut mich total. Ich hoff, du hast da entsprechend positive Rückmeldungen bekommen. Wann nicht, na ja, musst du. Hast du hoffentlich Watschen ausgeteilt. Die Steirer Maschine gehört noch geschmiert und gestartet, sagt der Christoph Acker. Franz Brandwein ist im Haus, jawohl. Na gut, da geht's ja los. Straßenhans, Bein ist hochgelagert, Wein steht bereit, grüß euch. Straßenhans hat einen Unfall gehabt oder was? Ist was passiert? Nein, das Bein ist hochgelagert. Na ja, gemütlich macht er sich's, weil die paar Flatschen isst, das ist mir ganz klar. Schon Befürchtungen gehabt. Du, der Treu01: Unser Packel mit dem guten Wein vom Graf ist heut gekommen. Wir freuen uns drauf. Jawohl, super. Sehr leiwand. Passt. Ja. Der Straßenhans, jawohl. Also, der Andreas sagt aber auch, Unkraut vergeht nicht, du wirst bald wieder fit sein. Ein Bein, oder so Bein hochgelagert? Bein ist hoch. Da sollte man Beine hochlegen, nicht? Ist da was? Warte mal, warte mal, warte mal. Hab ich das jetzt? Na, pass auf, aber da haben. Furchtbar. Wie geht's euch in der Isolation in Neunkirchen? Also meine Eltern sind übrigens auch da. Hab ich schon vorher gesehen. Die Eltern aus Neunkirchen. Grüß euch Gott. Mama, Papa, ich fahr morgen eh raus, sprich, vorher morgen fahr ich wieder testen, weil natürlich eben Bezirk Neunkirchen, wo meine Eltern daheim sind, als auch Bezirk Wiener Neustadt, wo ich daheim bin, also wenn ich nicht in Wien bin, Musst dich ja wieder testen, dass du außer darfst. Und morgen hilf ich mein Neffen, ja, mein Neffen, ich bin schon durcheinander mit der Familie. Morgen hilf ich mein Neffen, Bautätigkeiten durchzuführen, sprich, ich wer morgen wieder net greuen können. Und übermorgen auch und ja, und dann fahr ich wieder heim auf Wien. Gefällt mir schon wieder, wir haben schon wieder ein ähnliches Programm. Ich hilf mein quasi Schwager morgen und übermorgen beim Pflastern. Ja. Die Terrassen neu pflastern, ne? Wieder zum Möbel schleppen, soll das Ganze ausrenovieren, ne? Na ja, jetzt reden wir von schönen Dingen. Das ist schön, bleiben wir dabei. Reden wir von schönen Dingen. Auf jeden Fall. Warte mal, die Daniela Stögl: Hoffnungswein hat sich als Schüttwein entpuppt. Dafür gibt's jetzt einen Schweizer Wein vom höchsten Weinberg Europas. Das ist auch leiwand. Schau, die Susanne Bum schaut mit dem Thomas über den Fernseher. Ja, super. Der Christoph Acker fragt was Wichtiges: Wenn ich eine unrunde Summe spende, wer bekommt dann den Löwenanteil? Am besten wär's, Christoph, du spendest keine unrunde Summe, sondern eine A runde Summe. Ja. Goscht haben wir immer noch. Du, der Fritz hat, das hab ich dir gar nicht erzählt. Der Fritz Stadtner schreibt: Mit dem Weinbau Graf hatte ich meine liebe Mühe. Ja. Aber hast du das nicht mitgekriegt, oder was? Das war die Geschichte, wie der Lukas die Homepage umgestellt hat, wahrscheinlich. Und der Nein, nein, ganz was anderes. Was anderes? Oder war's beim anderen Graf? Ja, er hat bei einem anderen Graf bestellt. Jetzt hat er von einem anderen Graf auch ein Kistl bestellt. Von welchem Wein? Wie heißt denn der Graf? Sind das vielleicht die Ex-Schwiegereltern von der Elisabeth? Das kann auch sein, ne? Na, war's ziemlich sicher sogar. Ja, jawohl. Aber der Lukas gibt ihm schon, läuft alles nach Plan, schreibt ein Fritz Stadtguss. Also auf jeden Fall den richtigen Wein vom Das wird von der Annemarie dabei sein. Wahrscheinlich, wahrscheinlich. Der Snoop Dogg Doggy Style fragt: Was ist ein Schüttwein? Snoop Dogg Doggy Style, es ist leicht erklärt, der Schüttwein, das ist jetzt, das ist nicht abwertend, sondern der Schüttwein ist ein Wein, wo du sagst, na, den trinkst du jetzt nicht so achtelweise auf Genuss, sondern den haust du eine, entweder als Gespritzten oder eben so, ja, so die, wenn man so ein Viertel trinkt, ne? So zum Wegschütten. Ganz wichtig. Ach so, die Daniela sagt zum Wegschütten. Ach so, das ist ein schlechter Wein. Das ist ein schlechter Wein. Nein, für uns ist nämlich, wenn wir vom Schüttwein reden, ist das so einer, wo man sagt, okay, na ja, von dem, da brauchen wir jetzt nicht so schauen, nicht? Aber der ist gut, der hat nicht zu viel Säure und so, ja, da kann man schon mal ein paar Viertel reinpacken, nicht? Ja, das war, also da, ohne dass er weh tut, nicht? Also da haben wir die Wortkodierung mit der Daniela Stögl haben wir da irgendwie nicht ganz abgeglichen, ja. Stimmt, also sie meint zum Wegschütten, bei uns sagt man wirklich zum Schüttwein, das ist so der Wein zum Hernehmen, der Alltagswein, nicht? Also nicht das besondere Tröpferl für besondere Anlässe, sondern schon ein guter Wein, aber eben der, der trunken, also so im Alltag getrunken wird. So sagt man's bei uns eigentlich, ja. Der Franz Brandwein haut sich eine an Sankt Laurent vom Stift Klosterneuburg, ja. Das ist auch gut. Michael Höfler. Was sagst du? Michi Höfler gefällt mir gut. Gott sei Dank nur einen Ausblick, da kann der Herr Stadtguss nichts verwechseln. Er hat vor Weihnachten aber einmal bestellt und zwei Pakete bekommen, ja. Ich weiß bis heute nicht, wie das passiert ist, genau. Fritzl hat zwei Packerl, zwei Kisten gekriegt und der hat aber nur eine bestellt, ja. Ja, solche Dinge passieren halt. Das passiert. Das passiert, da musst du halt durch, aber ja, das, Fritzl, hast du schon gesehen, es gibt eine Osterweinverkostung mit dem Ausblick und mit dem Strauch. Wenn du also, nicht nur du, aber ich sag jetzt, du als treuester Weintrinker, Stammgast, ja, das gibt's jetzt auch wieder. Eine Weinverkostung, und zwar quasi die ersten Weine von 2000. Ne, die erste, also die, ja, die neichen Weine, die werden verkostet und natürlich mit Wiener Liedern begleitet. Das ist einmal ganz klar. Das ist einmal ganz klar. Daniela schreibt schon richtig, ein Wein aus dem 2000er Jahr wird jetzt wahrscheinlich, ja, unter Umständen, das ist, ja, es gibt sicher was, was gut trinkbar ist, aber das meiste, also 90 Prozent der Weine kann man schütten, ja, stimmt. Aber das nicht so, sondern das kannst du schütten, ja. Das kannst du schütten. Warte, wir spielen. Ich trinke ein Bier, darf ich trotzdem zuschauen, Gary 1.0. Aber selbstverständlich. Unbedingt. Unbedingt. Wir sind ja auch große Biertrinker, also groß, 1,68 bin ich, aber ja, 1,86, ne, wir sind freudige Biertrinker. Aber tatsächlich trinke ich, ich trinke sonst schon nicht viel Bier. Aber eigentlich in Lockdown-Zeit trinke ich fast gar keins. Es hat sich bei mir auch sehr, sehr wenig, ja. Trinke ich viel mehr Wein. Muss ich wirklich sagen, ja. Als früher. Weil ich bin ein Fan nämlich von einem Wirtenbier, also einem offenen, gezapften Bier, muss ich ehrlich sagen. Da trinke ich mehr. Auf jeden Fall. Daheim ein Flascherl aufmachen, wenig. Ja. Ein Doserl. Na, wenig, ja, ja, stimmt. Na, offenes Bier is was, kann schon was. Ganz was anderes, kann schon was Leiwandes, ja. Absolut. Na gut, Patrick, was, Jesus, na, jetzt müssen wir spülen, weil die Glaseln sind leer, da musst du was einschenken. Ui, ui, da müssen wir zuerst mal spülen, geschwind. Weil die steht jetzt da, ich hoff, das ist soundtechnisch eh halbwegs auf Clubhouse. Aber der Michael Höfler schreibt eh auch im Chat von YouTube, vielleicht kannst du mir ein kurzes Feedback geben, lieber Michi, wie der Sound auf Clubhouse ist, ob das eh erträglich ist, das tät mich freuen, wenn das so wär. So. Ach so, aha. Der Fritz Statkus, Inge und Gerald Graf aus Mautern. Ah, okay, das war jetzt ein anderer, ja. Das ist ein anderer Graf. Also du bist quasi ein Pionier in Sachen Mauterner Wein. Aber der ist sicher gut. Ist sicher gut. Ja. Franz Brandwein hat endlich heute sein Moped reaktiviert. GSX 1200 statt FB2. Sehr leiwand, Franz Brandwein. Ich war gestern schon auf einer richtigen Tagestour mit dem Motorradl, ganz leiwand. Und am Samstag hab ich einen Trailkurs gemacht, mit diesen Trailmotorradl, nicht? So da herumgefahren. Also ich hab einfach, mein Modus war auf Überleben eingestellt. Das ist ein Wahnsinn, aber irrsinnig viel gelernt. Und gestern eben so eine Tagestour gemacht, das war auch. Insofern großartig, Franz Brandwein. Und ich hab gehört, der Fiaker ist auch schon gefahren. Ganz leiwand für einen Freund. Super. So, jetzt gehen wir's an, Patrick. Was machen wir? Ich weiß was. Gstohlen han mer nix, gnommen han mer nix, na, mir san die ehrlichsten Leit. Nur mit der bleeden Arbeit hat ja keiner Freid. Mir tragen bloß Viertel, san allewei fix, aber tun tun mer, wann mer däten, aber tun tun mer nix. Und im Winter, da müssen wir uns plagen, weil da fahren wir mit dem Aufspritzwagen. Und im Sommer, da schreien mer See, weil da kehren mer miteinander den Schnee. Aber gewissenhaft. Ohne Unterstand beschließen wir unsern Lebenslauf. Du singst die letzten zwei Bücher, jetzt hört sich das Bücherleben auf. Du singst die letzten zwei Bücher, jetzt hört sich das Bücherleben auf. Ah! Und kommt dann eine Ruhe von der ewigen Jagd, ja, dann nehmen wir uns im Bruderer Hitten in Pacht. Mir hängen heraus unser beider Porträt und verlangen von jedem ein Sechserl Entree. Und der Patrick vor der Tür, ja, der schreit alles wie ein Stier. Aber der Klaus is gleich hintendrein. Aber halt die Goschen und sing den Refrain. Hereinspaziert ist gefälligst zum letzten Ausverkauf. Du singst die letzten zwei Bücher, jetzt hört sich das Bücherleben auf. Du singst die letzten zwei Bücher, jetzt hört sich das Bücherleben auf. Also, was ist das? Überrascht den Gustav. Ja, ja. Einmal bei der Hochzeit, ja, da geht's lustig zu, ja. Da wird gfressen, was Platz hat, und gsoffen auch genug. Musikanten, schreit einer, ein Landler lasst's hören, weil mir da vom Land haben die Gstropften so gern. Die Spielleit, die nehmen die Geign in die Hand. Und ein Musikant schreit so laut, als er kann. Ja, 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 ja. Wo ist die Dudel, her mit der Trudel, dass ich gegen Tanz oder Strudel, da ist der alte Bassgeigermann, jetzt geht die Gaudi an. Wo ist der Dudel? Her mit der Trudel, dass ich en kecken Tanz hab, ich strudel. Da ist aber der Bassgeiger, Mann, jetzt geht die Gaudi aus. A Söcherin, a blade, ja, so 90 Kilo schwer, ja. Die zaht sich zum Tanzen en Schneider daher. Der Schneider gern winzig und sie so a Drung. Und a was er sich a plagen tut, der blinzt net um und um. Der Schneider, der schwitzt schon vor Müh und vor Plag. Aber was en echter Schneider is, der gibt halt net noch. Ja, ja, ja. Na ja. Wo ist die Dudel? Her mit der Trudel, Fieß hat se wie e kleine Greta Pudel. Oh, meine Zechen, oh, meine Knie, gehst du gleich weg von mir. Wo ist die Dudel? Her mit der Trudel, Fieß hat se wie e kleine Greta Pudel. Oh, meine Zechen, oh, meine Knie, gehst du gleich weg von mir. Jeder Mensch hat auf der Erd, wie man sagt, sein Steckenpferd. Und das meine ist daheim, dort wo die Weinberl wachsen dann. 50, 60, 50, wo verbaut ein grüner Busch schwingt, wo man alte Wiener Lieder singt. So aus der Unterlage des jeden Grund, so heimlich aus unserer lieben Wiener Stadt, wo der schwarze Kater sitzt am Fass, was sich aussauft, so wie schon mal schon nass. Dort, wo man trinkt und isst, dort, wo man alles vergisst, was heute nimmer mehr zu finden ist. 40, 50, 40, 50, hopp, hopp, hopp. Mit dem Sport hab ich kei Freid. Sicht man! Ewig schad mir's um die Zeit. Und beim Fernsehen schlaf ich ein, denn für mich gibt's nur en Wein. Wo verbaut ein grüner Busch schwingt, wo man alte Wiener Lieder singt. So aus der Unterlage des jeden Grund, so heimlich aus unserer lieben Wiener Stadt, wo der schwarze Kater sitzt am Fass, wo das pure Gold trinkt aus dem Glas, dort, wo man trinkt und isst, dort, wo man alles vergisst, was heute nimmer mehr zu finden ist. Jawohl! 50, 60, 50, 60, hopp, hopp, hopp. So schaut's aus. Ein Blödsinn, schon wieder einmal so gesagt. Aber ich sag dir was, jetzt machen wir das schon ein Jahr lang, respektive, nein, kann man nicht sagen, weil ja im Sommer haben wir ja gespielt. Also ein halbes Jahr lang. Ein halbes Jahr lang kannst du sagen, machen wir das, und immer noch finde ich das äußerst befremdlich, wenn wir spielen und dann fertig sind und dann ist still. Es kommt kein Applaus. Kein Applaus, gar nichts. Es ist befremdend. Wir wissen natürlich, der Applaus kommt ja über eure Chatmitteilungen und dergleichen. Aber es ist immer noch eine befremdende Situation. Das will ich nur sagen. War ein leiwandes Medley, ich bin direkt miad. Also sprich, ein Gspritzter ist kein schlecht, kein Fehler. Jawohl. Ja. Christoph Bucher sagt: „Bin überrascht von diesem edlen Tropferl Wein aus dem Weingut Graf. Ganz was Feines.“ Na, Christoph Bucher, haben wir nichts Falsches versprochen. Was für einen trinkst denn? Das mich nur interessiert. Ja, schreib rein. Interessiert den Lukas vielleicht auch. Also. Der Ulrich sagt: „Wie schafft ihr das, euch bei der Telefonbuchpolka die Namen zu merken? Sind die in Wien geläufig?“ Na ja, der Großteil schon, ja. Ja, der Christoph hat gesagt, langsam rennt schon die Steirermaschine. Ja, ja, ja. Rennt schon an, rennt schon an, rennt schon an. Und die Roten Achteln fallen ein, das ist sehr leiwand. Also hat's euch gefallen und das ist das Allerwichtigste natürlich. Ne? Sehr leiwand. Bücherleben hört sich nie auf, sagt der Franz Brandwein. Da hast du auch wieder recht. Der Florian fragt schon wieder neue Gitarre, ne? Also ich frag schon wieder, weil ich glaub, du hast das letzte Mal schon gefragt. Öfters, nein, das ist immer die gleiche. Ach so, na ja, aber pass auf. Florian, es gibt zwei Gitarren, mit denen ich da ein paar Mal spiele. Entweder mit der, was ich jetzt hab, oder die andere, was jetzt an der Wand hängt. Und das kann natürlich sein, dass du das jetzt mal dabei warst, weil ich grad eine andere gespielt hab. Also es sind im Wesentlichen, es sind nur diese zwei diese zwei Kontragitarren, die ich tatsächlich in der Reißen hab. Ja. So, naja. Der Florian schreibt grad so: Super kann er aa widder net sein, wann's em spritzt. Nein, das stimmt net. Der Liter, wo er gheert für en Gspritzten. Der Gspritzter is eins meiner Lieblingsgetränke. Und an schlechten Wein kannst net spritzen, weil dann rennst davon. Richtig. Also auch an fehlerhaften Wein nämlich, auch der Spritzwein muss ein guter Wein sein. Muss ein einfacher Wein sein, net zu viel Säure sein und richtig ausgeglichen sein, relativ leicht soll er sein, net zu schwer, net zu viel Gschmackel haben. Der Nele Schlögelmann, kennt ihr eigentlich einige Spittelberger Stanzln? Na, Spittelberger Lieder in dem Sinn eigentlich net, ne? Nein, eigentlich net. Ja, eigentlich nicht. Ja, weil's da natürlich, es gibt da schon natürlich ein paar recht lustige Gstanzln, das schon, aber es gibt keine Lieder, wie soll ich sagen, es ist ein eigenes Genre fast und da müsste man tatsächlich ein bissel schauen, dass wir das eine oder andere Lied einmal ins Repertoire aufnehmen. Tatsächlich ist es so, dass die Lieder vom Text her natürlich interessant sind, keine Frage. Der Hur und Moll vom Parilla, ja, vom Parilla, ne, der hat ja die aufgenommen, die CD. Hur und Moll, das sind so Spittelberger Lieder. Aber es sind tatsächlich so von diesen Liedern her, dass du sagst, die haben in die Wienerliedliteratur Eingang gefunden, hast du eigentlich nicht viele. Nein, nicht wirklich, nein. So wie die Glasscherbentanz, ne? Die sind wirklich, die sind ein Klassiker geworden, aber die anderen Sachen eher nicht so. Aber ja, vielleicht das ein oder andere Mal werden wir uns einmal einziehen. Ja. Jetzt muss ich noch in GS Ferching natürlich begrüßen Marco Cinelli, mit beiden gestern den Asphalt geteilt mit der Maschine, schön, dass ihr dabei seid. Große Freude. Claudia und ich sitzen bei einem gelben Muskateller beim Fernseher, der Marco Cinelli. Na, den lasst euch schmecken. Den lasst euch schmecken. Jawohl. Jawohl, das ist natürlich ein Hit. Nicht damit. Also der Flur, der sagt, ich hab noch nie wegen einer Gitarre gefragt, die schaut halt so rot aus. Dann warst das nicht du. Dann war's ein anderer. Dann war's ein anderer. Entschuldige, Flur, dann ist alles in Ordnung. Ich trinke sofort natürlich zur Strafe für mich selbst, dass wir dich da falsch verdächtigt haben. Aber es war immer wieder nämlich die Frage, ich weiß natürlich nicht mehr von wem, ich geb's zu. Aber es ist immer wieder gefragt worden, das ist eine neue Gitarre, die hat zwei Gitarren. Das ist eine neue Gitarre. Ja, der Gary 1.0 sagt auch, grad der muss gut sein. Und ich mein, ich nehme an, du meinst noch in Spritzerwein, ja. Grad der muss gut sein. Spittelberg ist nicht im 16., genau, Matthias Mariacher, ja. Der GS Ferche ist dabei. Einen schlechten Wein kann man auch spritzen, nur hat man dann halt mehr vom schlechten Wein. Ja, das stimmt. Christoph Acker, oder wer? Ja, aber das stimmt. Das stimmt, eine Weisheit, eine Ackersche Weisheit, ja. Und der Wein, wenn ein schlechter Wein ist und du haust da Wasser rein, dann wird er noch grauslicher. Untrinkbar zum Teil. Ja, vor allem, wenn er einen Fehler hat. Ja, ja. Der Fehler kommt so richtig raus. Also wenn er ein Pekser ist oder so ein Stopp, also ein Korkschmecker, wenn du da nicht sicher bist, gibst du da mit viel Kohlensäure rein, dann die Kohlensäure nimmt das alles mit raus so richtig. Und das ist dann grauslich. Weil der Matthias Mariacher, der kommt natürlich sofort mit biblischen, theologischen Gedanken, ne? Hat Jesus bei der Hochzeit zu Kanaan den Wein durch Spritzen vermehrt? Hast du natürlich recht, nein. Er hat aus Wasser Wein gemacht. Das ist natürlich, aber das, was du meinst, ist das Strecken. Das Strecken beim Wirten. Ja, das ist dann, bei manche Wirten war's dann so weit, dass er nur mehr ein Wasser im Fassl gehabt hat, weißt du, irgendwann einmal. Der hat immer ein bissl, ja, ein Liter kannst du schon Wasser reinlassen, fällt nicht aus. Dann hat seine Frau das auch noch gemacht, weißt du. Dann die Angestellte noch, ah ja, das geht schon. Und irgendwann ist das Wasser unten rausgekommen. Der Sheriff Andi ist auch leiwand. Vor 30 Jahren hätt's euch in Guglhupf gführt, wann's mit dem Fernseher redest. Heut weiß man, dass das ein Online-Konzert ist. Jawohl. Granatentanz, Rudi Korbes, ja, das ist eine gute Idee. Die Granatentanz, das war eh was. Das war eh was, eine alte Geschichte. Aber weißt du was, wenn wir schon davon reden, jetzt, dann machen wir die Glasscherbentanz. Machen wir die Glasscherbentanz? Ja, die haben wir auch schon lange nicht gemacht. Ja, ja. Bearbeitung von uns. Ist bei uns im Verlag sogar erst bei mir. Der Franz Martin sagt richtig, aus einem schlechten Wein macht man wieder ein Fundament. Genau so ist es. Ja, macht Weil der Stephansdom, zumindest der Nordturm vom Stephansdom, ist der Zement auf Wein gebaut. Also aus Wein gemacht worden. Und auch etliche Häuser in Wien, also was da unten, da waren ein paar Jahrgänge, waren derartig. Ja, die waren schlecht. Die waren einfach nicht zum Saufen. Das war unmöglich. Also, der ist nicht zum Saufen, mit dem tun wir Zement anrühren fürs Fundament vom vom Nordturm vom Stephansdom. Was? Sofort den Finger im Fritzl. Fritz Stadtkuss, 10 Euro. Ich danke schön herzlichst. Fritzl, auf dein Wohl. Dankeschön. Jetzt auch auf dich natürlich, dass du den richtigen Graf gefunden hast. Ja, der Fritzl findt das. Der macht das schon. Der macht das schon. Da mache mer keine Sorgen. Da mache mer keine Sorgen. Der Fritzl hat da schon Erfahrung. Der Gary 1.0, am besten beim Heurigen. Man trinkt an Schankwein, der hat sicher keinen Stoppler. Ja, das stimmt. Es kann da beim Graf überhaupt nimmer passieren, weil lauter Drehverschlüsse sind, lauter Schraubverschluss. Und ich liebe sie ja, muss ich ehrlich sagen. Das ist Und es ist jetzt so, der Schankwein, das ist überhaupt, das ist so ein Gradmesser, nicht? Beim Heurigen, wo du ihn nicht kennst oder was, du gehst hin, eigentlich auch beim Wirten. Ja. Und bestellst einmal einen Schankwein. Und wenn der gut ist und wenn das in Ordnung ist und am nächsten Tag kein Schädelweh hast, dann kannst du dort hingehen. Da sind die anderen auch meistens brauchbar. Also machen wir die Glasscheibentanz. Glasscheibentanz, ja. Welche Tonart? Duddeldur. Also Duddeldur wieder. Nein, das passt eh, glaube ich, zu den Glasscheibentanz. Ja, wie fängt das an? Tudum, dum. Das hast du richtig gemacht, grundsätzlich. Grundsätzlich hast du richtig angefangen. Auf der Gossen Madeln tauschen. Da drunten beim Rotzenstadl, da wohnt a saubers Madl, sitzt den ganzen Tag nur zwischen Fensterladeln. Und die noblen Herren, die kommen aus der Stadt und schauen, was sie dort zum Verklopfen hat. Und der Wasserer Schani von der Jägerzeun, der lässt Resser durschten und geht lieber keulen. Reißt er an Gogel auf, den er was er rupfen kann, draht er ihm an falschen Godern an. Auf der Gossen die Madeln boschen, schöne Frauen, 's Geld verhauen. Wenn man seine Wecker nimmt, ein bissl auf die Gurgel springt, reißen s' die Füß in die und schreien: Juchhei! Da drunten beim Würstelbrader, bei der Geisterbahn, da suchen sie jetzt an Tod, dass man sie fürchten kann. Jeder Schwiegermutter, ja, die hat ewig zu tun, und die war für die Hottenwieh geboren. Und mein Haberer, der hat kein Silbergulden, nee, nur ein Haufen Kinder und ein Pinkel Schulden. Der greift keine Arbeit an, da ist er viel zu schwach. Ja, aber saufen tut er wie ein Loch. Auf der Gossen die Madeln boschen, schöne Frauen, 's Geld verhauen. Wenn man seine Wecker nimmt, ein bissl auf die Gurgel springt, reißen s' die Füß in die und schreien: Juchhei! Der gstutzte Fleckerlferdl hat zwei Resserinnen, die vom jedem Kupfer ihm es Gerstl brennen. Wenn er mal nicht schießt, da ist aber jede gewiss, dass er Botzen vor ein Backdick frisst. Auf der Gossen die Madeln boschen, schöne Frauen, 's Geld verhauen. Wenn man seine Wecker nimmt, ein bissl auf die Gurgel springt, reißen s' die Füß in die und schreien: Juchhei! Auf der Gossen die Madeln boschen, schöne Frauen, 's Geld verhauen. Wenn man seine Wecker nimmt, ein bissl auf die Gurgel springt, reißen s' die Füß in die und schreien: Juchhei! Ich fihr zwei Haveroppen, mein Segel steht am Grund. Ach so wie die zwei Troppen werdst nicht bald gesehen haben. Ein Peitschen, nein, das gibt's nicht. O Jesus, nur nicht schlagen. Das Höchste wär ein Scharwätzer, sonst reißen se mir den Wagen. Vom Land zum Lusthaus fahr ich's in 12 Minuten hin. Da springt mer keins nicht im Galopp. Da geht's nur über drupp, drupp, drupp. Wenn's nachher so recht schießen, dann spür ich's in mir drin, dass ich die rechte Brotzen hab, dass ich ein Fiaker bin. Und auf, ein Kutscher kann ja jeder werden, aber fahren, das können se nur in Wien. ich bin, oder rechts, wer er kennt. A Fiaker, wie man net alle Tag findt. Mei Blut is so liftig, so leicht wie der Wind. Ja, ich bin halt a rechts, wer er kennt. Ich bin bald 60 Johr alt. 40 Johr steh ich am Stand. Der Kutscher und sei Zeigel waren allweil fesch beinand. Und kommt's emol zum Anfahren und wer ich dann begrad, ja, dann spannt's mer meine Roppen ei und führt's mich übern Grad. Dann lasst's es awwer laufen, führt's mich im Trab hinaus. Ich bild mer's aus, nur net im Schritt. Nehmt's emol net a weng a Kretzung mit. Des is a Muss, des Umziehen ins allerletzte Haus. Und Leit, die sollen's nur merken, an Fiaker führen se hinaus. Und auf mein Grabstein, do soll stehn, damit's die Leit a deitlich sehn: Sein stolzer Mann, der war halt a rechts, wer er kennt. A Fiaker, wie man net alle Tag findt. Sei Blut war so liftig, so leicht wie der Wind. Ja, er war halt a rechts, wer er kennt. Aber aufrecht. Jawohl. Ich hab aa emol gelacht und viel Dummheiten gemacht. Ich hab aufgehaut und draht und um nix war mer lad. Die Madln haben sich zerfranst und gesungen und tanzt. Ganze Nächt hab ich gewalzt und mei Peitsch noch abgeschnalzt. A Fiaker-Natur mit am gesunden Humor. Wenn ich denk, wie des war, heit is längst alles gor. Oberhausknecht, mei Peitschn, schöne Köhlerin, mein Hut. Und dann fahren mer schön langsam, schön langsam, steif fort, dass das Leben nur a Kreuzweg is, des hab ich längst erfahrt. Und dass manches Mal an Pumprer macht, grad in den schönsten Jahren. Ahüa, hussassa, hojo, hussassa, ho. Ahüa, hussassa, hojo, hussassa, ho. Frisch lackiert war mei Wagen. Mei Geschäft hat was tragen, jeds am Grund hat mich kennt. Und der Golden is gerennt, immer modisch das Gewand oder sonst gesund beinand. Mit am Flinserl in de Ohren, Freindl, das war a Fahren. Zuerscht die nobliche Tour und dann die nodige Tour. Wenn ich denk, wie des war, heit is längst alles gor. Oberhausknecht, mei Peitschn, schöne Köhlerin, mein Hut. Und dann fahren mer schön langsam, schön langsam, steif fort, dass das Leben nur a Kreuzweg is, des hab ich längst erfahrt. Und dass manches Mal an Pumprer macht, grad in den schönsten Jahren. Hussassa, hussassa. Ussassa, oh. Aja, ussassa, oh, ussassa, oh. Jawohl! Hund, so hätte eine Freude. Na, hab ich die jetzt aber noch durchgekriegt. Eines seiner Lieblingslieder, hab ich gelesen. Vom Hunds? Vom großen Heinz Holetschek, ja, ja, ja. Doch schon, ja. Auch oft gesungen bei Liederabenden oder Konzerten und auch auf CD oder damals noch LP und aufgenommen. Das ist aber oft eine Standardnummer fast, das ist ja, ja. Aber eine alte Wiener Nummer. Grad so Bariton haben das viel aufgenommen, ja. Ein altes Lied, weiß man, glaub ich, auch nicht, wer's geschrieben hat. Das ist auch so überliefert. Nein, so alt ist das noch gar nicht. Das ist ja, das ist noch nicht so alt, ja, ja. Aber auf jeden Fall hab ich ihn durchgekriegt. Auf jeden Fall hab ich ihn durchgekriegt. Meine Herrschaften, sehr zum Wohl. Wunderbar. Na, echt gefreut. Der Günther Erich Rusel sagt auch, auf den Daumen hoch nicht vergessen. Ja, bitte, seid's lieb. Jetzt haben wir 80 Leute. Ja, da was auch 80 Leute. 79, na schau. Harald Selinger ist da. Servus, grüß dich. Jawohl. Jawohl. Gewaltig, sagt der Zonko. Zonkos Welt TV. Franz Brandwein, bravo, danke dir vielmals. Ja, natürlich, die Daumen hoch war natürlich eine hilfreiche Geschichte für euch. Ganz leiwand. Und natürlich auch, wenn's auf die untere Bildleiste schaut, da findet ihr nämlich den virtuellen Hut. Die Angaben, also ihr müsst euch vorstellen, wir sitzen jetzt beim Heurigen und ich geh durch mit Hut ansamen. Da findet ihr die Möglichkeiten, in welchen Hut sozusagen man was reinhauen kann. Bitte, alle Beträge willkommen. Ja, also, wenn einer nicht viel gibt, gibt er weniger, ist leiwand. Alles ist leiwand. Wenn einer viel gibt, gibt er mehr, ist auch leiwand. Danke euch herzlich jetzt schon für eure Großzügigkeit. Das muss man immer sagen. Danke, ja, absolut. Weil ich muss ehrlich sagen, also es sind viele, sehr viele, die kleinere Beträge einschmeißen, aber eben, wie wir heute schon gesagt haben, Kleinvieh macht Mist. Absolut. Und da kommt schon was zusammen. Also das ist einmal ganz leiwand. Und es gibt, muss ich sagen, wirklich den einen oder anderen, der hin und wieder auch schon einen größeren Betrag reinhaut, wo ich mir denk, bah, das ist echt leiwand. Danke vielmals. Und es sind zu viel, ist mit den großen Beträgen, klingt jetzt so deppert. Ich mein, ein Live-Konzert kompensieren wir nicht, aber große Beträge, meine ich halt jetzt dann schon einfach mehr als 10 Euro, ne? 20 Euro, also manche sogar dreistellig. Aber eben größere Summen und da sagen wir wirklich Dankeschön, es war nicht notwendig, aber wir freuen uns und zumal es ist für uns natürlich die einzige Einnahmequelle, die wir derzeit haben. Aber was ich sagen wollte, ist, dass wir, dass trotzdem zu viel sind, dass ich jetzt sagen kann, an jeden Einzelnen da besonders dann hervorzuheben. Wir sagen, nein, wir bedanken uns bei allen, ob das jetzt 5 Euro sind oder 80 Euro oder 100 Euro oder 50 oder 20. Es ist wurscht. An jeden Einzelnen tausend Dank. Das ist ganz leiwand. So. So, was haben wir da jetzt? Was haben wir da? Rudi Korvi schreibt, zwei Kapazunder in Höchstform. Danke, Rudi, aus deinem Mund. Danke dir. Rudi, ein großer Kenner. Ein großer Kenner und wunderbarer Kollege. Und Könner. Und Könner, ja. Absolut, ja. Vor allem sein, muss ich auch sagen, sein, möchte ich fast sagen, wie sagt man da, das, nicht Lexikon, nicht, ein wandelndes Lexikon. Ein wandelndes Lexikon, ja. Also sein Wissen in Sachen Wiener Liedern, das ist unglaublich. Früher haben wir immer angerufen oder haben uns immer gefragt im Bockkeller. Da war auch, ja. Aber mittlerweile ist es so, wenn man irgendwas wissen will, da fragen wir ihn, den Rudi, ne? Und wenn's der Patrick schon nicht weiß, fragen wir den Rudi. Genau. Der Rudi weiß es sicher. Ja. Susanne Bumm fährt auf Reha. Jawohl. Aber wird alles gut, Susanne, wirst sehen. Da schau, der Acker, oder wie wir ihn nennen, der Gfraßsacker. Der hat einen Superchat, 13,30 Euro. Er hat sich grad geoutet, vorher ist unser Hater. Na, er ist der Hater? Nein. Ja, ja. Der hat nicht den Daumen runter, oder glaubst? Er ist der Hater. Nein. Der Christoph Acker hat er geschrieben. Ja, aber der hat ja geschrieben, er ist der Hater. Oh ja, da, da. Wir haben einen Hater, weil wir einen Daumen runter haben. Ach so, hab ich schon wieder schlecht gelesen. Nein, das ist der Patrick, das ist der Patrick, möchte mich entschuldigen. Nein, ich mach euch heut den Hater. Wirklich wahr? Ja, na klar. Wieder. Ja, aber kein Augenfehler. Für was trage ich dann eine Brille, nicht? Aber der Gary 1.0, ich hab euch in mehreren Telegram-Gruppen geteilt. Als Werbung. Das ist leiwand. Dankeschön. Gary, das ist was ganz was Wichtiges. Ja. Das ist was ganz was Wichtiges, das weitersagen. Weißt, weil sonst bleiben wir immer im eigenen Saft. Und das ist total leiwand, weil wir quasi jetzt die meisten, zumindest vom Namen oder vom Chat her, da kennen wir die meisten jetzt schon und das ist natürlich eine Insider-Geschichte schon langsam. was mir irrsinnig taugt, aber jetzt haben wir schon zwei Hater. Wir haben schon zwei Hater. Passt, danke. Das war jetzt wirklich der Christoph wahrscheinlich. Ja, ja. Ich trau's ihm zu. Aber es ist, wie soll ich sagen, es ist ganz wichtig, dass man eben das weitersagt und teilt, so wie du das machst, das taugt mir voll. Und das ist wieder der Aufruf an alle: Teilts die Inhalte, schickts es weiter, schickts die Videos, schauts auf unseren YouTube-Kanal. Und da sind ja einzelne Wiener Lieder, haben wir ja auch online gestellt, viel, über 50 mittlerweile. Und teilts die einfach auf eurem Facebook-Account oder wo auch immer ihr aktiv seid oder schickts es den Link halt per WhatsApp oder Telegram, wo auch immer ihr seid. Helfts uns dabei, das Wiener Lied ein bissel zu verbreiten wieder. Natürlich auch jetzt, es ist sozusagen jetzt auch uns bekannter zu machen, weil so kriegen wir das ein bissel unter die Leute und das bringt's natürlich voll. Da danke ich euch jetzt schon mal herzlichst und so, genug dieser Eigenwerbung. Jetzt reden wir noch von den Leiberln. Ja. Die kennts auch kaufen. Und da reden wir noch von unseren CDs, die wir haben. Die Leiberl kennts kaufen. Ich glaub, das hab ich gar nicht auf der Homepage eingebunden, fällt mir grad ein. Ich hab die Homepage überarbeitet und ich glaub, den Shop von den Leiberln hab ich gar nicht drauf. Jesus, nein. Die hab ich gar nicht drauf. Die hab ich gar nicht drauf. Also, ach ja. Ja. Nein, das ist ein Wahnsinn. Falls mir, ja, gut, ich mein, weil ich halt ein Social Media Management, ja, Social Media, ich rauch einmal. Fotostudio, grafische Gestaltung. Ich mach ja alles, nicht? Alles, alles. Und dann vergiss ich auf was. Und was krieg ich? Schimpf und Schande. Naja. Rauchen tut er auch nichts mehr. Rauchen tue ich nichts mehr, ne? Oh ja, hin und wieder Pfeiferl. Ja, aber hab erst, ja, eigentlich jetzt schon wieder lang nicht. Eigentlich schon wieder lang nicht. Susanne Blum schreibt grad: „Heut kommen wieder die Engel nach Wien.“ Das könnt man eigentlich auch spielen einmal wieder für die Susanne. Nachdem sie jetzt auf Reha fährt, 4 Wochen. Das machen wir. Das könnt man machen. Die Engel, na ja, du, klar. Und die, was wir schon lange nicht gespielt haben, Schräge Wiesn haben wir schon lange nicht gespielt. Ah, schon ewig, ja, ui. Das könnt man dranhängen, ne? Hängen wir dran, ja. Ja. Der Marco Cinelli. Schmad, das ist selbstverständlich wieder überwiesen. Ich danke dir. Das ist natürlich ein Wahnsinn. Danke. Danke. Ja, der Fritz Stadtgut sagt: „Na, Franz Branntwein, wenn ich wieder nach Wien komme, sehen wir uns.“ Na, du musst mit Franz Branntwein fahren, das ist ganz klar. Das ist ganz klar, Fritzl. Da müssen wir gemeinsam einmal fahren. Ja, das heißt, du, sobald wir da eine Ruhe haben, da ziehen wir eh was auf. Da ziehen wir aus. Der Franz Branntwein war der Erste aus dieser Brennraumgemeinde, Zonkos Welt TV schaut ja zu, und wir sind ja große Fans der Brennraumgemeinde vom Livestream von Zonko, nämlich Zonkos Welt TV, warte, das hol ich da, warte, man sieht's, man kann's nicht lesen, von da hol ich's. Ja, lesen kann man's nicht. Genau. Das ist wegen einem Blurry-Effekt, aber da, Zonkos Welt TV, da steht's. Schaut's rein auf YouTube, das ist immer mörderisch leiwand. Auch für Nicht-Motorradfahrer zu empfehlen. Also muss ich ehrlich sagen. Ja, wirklich. Es ist einfach, das ist einfach ein informativ und wirklich ein Hetz dabei. Also und der Zonko ist ja, sobald wir wieder dürfen, natürlich wieder bei uns Gast. Ja, was heißt? Weil ich hab ja noch immer sein Liquid liegen, also in Metaxa. Ah, nein, das andere, das Liquid und sein Ladegerät hab ich noch immer liegen. Und ja, auf jeden Fall von dieser Brennraumgemeinde war damals der Allererste, der tatsächlich dann zu einem Sechzehnerbum-Konzert gekommen ist, war der Franz Branntwein. Franz Branntwein, ja, genau. Das weiß ich noch genau, in der Zehner Marie, wie er gekommen ist. Ich hab gesagt: „Ich glaub, dass du weißt, wer ich bin. Ich bin der Franz Branntwein.“ Er heißt nämlich nicht Franz, ja. Aber ist ja wurscht. Und das war natürlich eine ganz leibende Geschichte, werde ich nie vergessen. War ein ganz, ganz ein leibendes Erlebnis. Und jetzt für einen Freund ist er, hat den Fiaker auspackt und ist mit ihm gefahren, taugt mir auch. So. „Wien will nur Durlein, Meister Pumuckl.“ Ja, das kann ich nicht. Das ist auch kein Wiener, das ist mehr so ein Operettenlied eigentlich. Und das muss man schön singen, dass es gut klingt, und das kann ich nicht. Ich kann's leider nicht. Sonst hätt ich das gespielt. Meister Pumuckl hätt ich da gespielt. Ich muss sofort wieder den Finger erheben. Treu 01, 5 Euro. Du, heb den Finger, schick nach, war gescheiter als Finger heben. Die Zeiten ändern sich, jetzt haben wir fast 1,5 Liter Wasser weg und der Wein ist erst halb. 1,5 Liter Wasser und ein halber Liter Wein. Der Fiakerbaron ist ja nicht der Franz Branntwein, der Fiakerbaron ist, glaub ich, der Wolfgang Fasching. Wolfgang Fasching ist das, ja, genau. Wolfgang Fasching ist der Fiakerbaron. Mit dem haben wir auch schon Dreharbeiten gehabt, ja, für Servus TV. Zweimal schon, nämlich unabhängig für Sachen. War hochinteressant, ja. Ja, Servus TV war das. Servus TV, ja. Da waren wir mit dem Fiakerbaron. Bitte schön. Der Marco Cinelli: „Klaus, war schön gestern bei deinen Nachbarn.“ Jawohl, na, war echt ein leibender Tag gestern. Lukas, so. Wenn wir weiter so trinken, brauchen wir noch einen Wein. Prost. Ja, Lukas. Zum Wohle. Der Wein wird jetzt schon knapp. Sehr zum Wohl, also Troy01, danke vielmals für die 5 Euro. Herrlich, herrlich, herrlich. Jawohl, jetzt haben wir die Fiakerfehde. Der Franz Branntwein hat gesagt, nein, bin ich nicht. Ich kann ja fahren. Das gefällt mir schon wieder, das gefällt mir schon wieder. Geht schon wieder an. Es geht schon wieder an. Das gefällt mir schon. Ganz leiwand. Da fangen wir mit die Engerl an. Mit die Engerl. Leiten über auf C-Dur zur Schräge Wiesn. Leiten dann über zum Vogerl am Baam in F. Ja. Das ist auch mehrmals gewünscht worden. Ja, bitte. Unter anderem von der Hetti, wenn die Hetti einmal wieder dabei ist live. Die Hetti dabei ist. Aus Schweiz. Ja. Aus, das hab ich wieder vergessen, aber Nähe Lausanne, ne? Oder? Jetzt bin ich deppert. Ja. Fällt mir ein, die Ortschaft noch. Nein, mir fällt's nicht ein. Ja. Aber ich glaub, aber Spielen wir einmal. Nicht an der Französisch, nicht Lausanne. Nein, nein, eben nicht. Nein, nein, eben nicht. Sag ich ja. Ja, sowas ärgert mich jetzt da. Hetti, schreib's rein. Die Schweiz ist ja so groß, weißt du. Naja, aber es gibt viele Ortschaften, also Städte, Entschuldigung. Viele Städte. Nein, bin ich sowas deppert. Wenn ich's dann lies, ärger ich mich doppelt eigentlich. Schreib's nicht rein. Ärger mich. Also Belp fällt mir ein, aber die Belper Knolle. Der Belper Knolle. Die Belper Knolle, herrlich. Weil da der Flughafen ist. Ja. Belp bei Bern, ja. Ich hab sogar diesen Hobel für die Belper Knolle. Das tust du quasi wie ein, wie ein Trüffel. Ja, wie ein Trüffel, da sind die Spaghetti drin. Herrlich, also ein Wahnsinn. Ein Wahnsinn. Kann man in Wien erwerben, unter anderem am Naschmarkt, in einem berühmten Käsgeschäft, sag jetzt nichts, keine Werbung. Die haben die, die haben die Belper Knolle, ja. Haben sie aber nicht immer gehabt, das weiß ich. Haben sie aber, das war vor ein paar, schon wieder länger her jetzt, aber haben sie es oben auf der Buddel sogar drauf, unterm Glassturz waren fünf oder sechs. Na, ist gut zu wissen, weil langsam ja, ja. Stans, Nähe Luzern. Stans, nicht ja, Lausanne. Genau. Luzern. Luzern. Ja, ja. Dankeschön, Hetti. Jetzt können wir gemütlich spielen, weil das hätt mich jetzt gemagelt. Das hätt mich jetzt so lang beschäftigt. Das ist ein Wahnsinn. Nicht Stams, sondern Stans, ja, genau. Stans, Stans, Nähe Luzern, genau. Und ich hab Luzern gemeint und dann hab ich Lausanne gesagt, nicht? Jawohl. Der Harald Selinger sagt, ich bin ein Quad-Fahrer, aber trotzdem gut aufgenommen worden im Brennraum. Nein, auf jeden Fall. Sind alle willkommen. Grüne vielleicht, die sind auch willkommen. Die sind auch willkommen. Es sind halt wenige dort. Aber sind willkommen. Ich muss immer einen Seitenhieb, wenn es um Motorradl geht, also muss ich immer einen Seitenhieb machen auf die Grünen. Das ist ja so. Na ja, warte einmal, was dann mehrere Elektromotorräder gibt, wenn die Grünen da sind. Ja. Grüne wollen verbieten. Punkt. So. Alles. Ja, leider. Furchtbar. Los geht's. Lassen wir das Thema. Lassen wir das Thema. Die Engerl. Ich bin gleich so aggressiv. Weiter. Ich bin gleich aggressiv jetzt. Natürlich machen wir das entspannter. Das ist ganz klar. Also für die Susanne Bumm, die jetzt auf Reha fährt, gell, alles Gute, Gesundheit und schön durchhalten, schön brav bleiben, zusammenreißen, dass du schnell wieder gesund wirst. Gell? Was ist denn heit noch los? Was ist denn heit noch geschehen? Jetzt sind sie überfüllt, die 38er Wägen. Ein Schaffner, den ich frag, der schwitzt vor lauter Plag und sagt mir gleich den Grund für diesen Feiertag. Heit kommen die Engerl auf Urlaub nach Wien, denn dort warten's zu Haus, drum haben's wer statt zu gehen. Hören dann die Schrammen und singen dazu. Leidl beim Weindl, die kriegen gar net genug. Hinterm Baam steht Gott Amor und lacht. Viel wird er anstellen in Wien heit auf Nacht. Der Petrus im Himmel schaut runter auf Wien. Wiener Leid, Wiener Freid, da liegt was drin. Der Petrus sagt verschmitzt, wie er beim Herrgott sitzt: Die Engerl möchten gern auf Urlaub fahren nach Wien. Der Herrgott sieht das ein, drum sagt er aa net nein und unterschreibt für die Engerl einen Urlaubsschein. Heit kommen die Engerl auf Urlaub nach Wien, denn dort warten's zu Haus, drum haben's wer statt zu gehen. Leideln beim Weindl, die kriegen gar net gnug. Hinter em Baam steht grad Tamar und lacht. Viel Lieder an, stell die Wege net auf Nacht. Der Petrus im Himmel schaut runter auf ihn. Weniger Leid, weniger Freid, da liegt was drin. Kennen Sie die Gschicht vom Franz net? Also bitte, wann's net wissen, wie die geht, dann erzähl ich gerne Ihnen jetzt von einer Wiener Spezialität. Der Franz hat allweil Zeit, hat Zeit, so viel ihn gfreit, und die verbringt er gern in der Natur. Da braucht er kein Benzin, fahrt mit der Tram dahin, und wann man fragt, dann sagt er immer nur: A schräge Wiesn am Donaukanal ist meine Riviera. Auf jeden Fall, ich brauch keinen Misslicht, keinen reichen Papa. Mein Mirzl, mein Mirzl, ja, die liebt mich so an. Ich bin der Franz, ich brauch kein Pflanz, kein Tamtam. Ich fahr net fort, ich bleib daheim und blas am Kamm. A schräge Wiesn am Donaukanal ist meine Riviera. Auf jeden Fall. Wenn auf dero Sauerlände dann so gegen Ende Mai der Flieder blüht, dann wollen alle Leut verreisen, fahren mit der Eisenbahn dann alle mit. Na, da bleib ich stur bei meiner Iwwerfuhr, weil ich für keine Luxusreisen bin. Ich hab noch alles Gepäck, an alten Lempertscheck, den breit ich auf und büsel vor mich hin. A schräge Wiesn am Donaukanal ist meine Riviera. Auf jeden Fall, ich brauch keine Misslicht, keinen reichen Papa. Mein Mirzl, mein Mirzl, ja, die liebt mich so an. Ich bin der Franz, ich brauch kein Pflanz und kein Tamtam. Ich fahr net fort, ich bleib daheim und blas am Kamm. A schräge Wiesn am Donaukanal ist meine Riviera. Auf jeden Fall. Ich muss sofort den Finger erheben. Ich sehe einen blauen Streifen hier. Ich halt die Donau. Ich sehe ein Lukas Macherik, 1 Euro. Lukas, danke, Prost. Danke, danke. Ich muss einen Schluck trinken. Ich muss den Sound halten, dass wir noch im Lied sind, weißt? Jetzt tu, dass es spielt. 6, 7, 6, 7. Markus, danke. Markus, Lukas. Marvi Hof ist auch wieder dabei. Jawohl. Hoppala. Ich sitz auf der Wiesn, an Großalm im Möhl, die Bock san zerrissen, ich find nix dabei. Ein Schmetterling fliegt mir um die Nasen herum, ein Fink frisst a Fliegen, aber ich pfeif net drum. An Arbeit denk ich net einmal mehr im Traum. Ich fühl mich so frei wie ein Vogel am Baum. Und kommt ein schönes Dirndl am Waldweg daher, da spring ich vor Freud, was brauch ich schon mehr? Zwei Äigerln schauen fest in die meinen hinein, als sagen sie, ich möcht die Deinige sein, aber nach ein paar Busse sag ich, geh schön heim. Ich bin lieber frei wie ein Vogel am Baum. So, Papageno, lass es zwitschern, bitte. Eines Tages der Winter vor mir sagt: Klausi, du Gauner, geh her da zu mir. Da mach ich noch einmal die Augen fest zu, seh wieder vor mir die schöne Natur, denn draußen im Grünen, da war ich daheim, da hab ich mich gefühlt wie ein Vogel am Baum. Ich muss einen Nachschlag, ja? Der Vogelhändler. Jawohl! Ich danke euch. Jetzt wollte ich schon aufstehen. Wollte ich schon, du willst schon aufstehen? Willst du schon aufstehen? Der Applaus, aber er kam nicht. Warte, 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 warte. Der Applaus kommt schon. Wir haben super geschätzt. Lukas Macharek, auf geht's, Buam, zwei Krügerl zapft's für euch. Jawohl. 10 Euro von Lukas Macharek, Lukas, danke. Nicht nur, dass er den Wein spendet. Ja, jetzt zahlt uns das Bier auch schon erst. Ach, bist du gescheit. Du bist ein Weltbursch. Zum Wohl. Das geht zum Wohl. Übrigens auch ein Musikantenkollege. Richtig. Und ich freu mich total schon, wenn wir wieder dürfen, dann werden wir wieder so eine Weinverkostung machen. Im Hause Graf. Im Hause Graf werden wir wieder bei euch schlafen. Checken wir uns wieder ins Taxi. Wie das letzte Mal. Die Hölle. Das machen wir auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Tut Christoph Acker, gleich der nächste Superchat. Nach dem gestrigen Tag muss der Moped-Star her, aber auf jeden Fall mit Helm. Jesus, na. Da bin ich froh, dass ich keinen aufsetzen muss. Aber mir taugt immer, wie kommt er auf die Beträge? 6,62 Euro. Das gefällt mir aber, weißt? Das ist, das gefällt mir auch, mir gefällt das auch. Gefällt mir aber. Sehr zum Wohle, Christoph. Christoph Acker, zum Wohl. Na gut, machen wir Moped-Star. Mit welchem Helm sollen wir spielen? Wo ist denn der Orange? Ach so. Der Orange ist oben. Mit dem bin ich heute gefahren. Nein, nimm den Jet-Helm. Den Jet? Ja. Schaut am deppertsten aus, genau. Ja, eben. Weil das ist noch der Helm von meiner Vespa. Luft, wenn ich sag. Krieg ich Luft. Das ist aber immer doch, was das ist. Ist ja auch gut, dass er das taugt. Gut, dass er das taugt. Na gut, Moped-Star. Das ist so ein Harry Schneider-Fonter, ich danke dir herzlichst. Ein Quetschen auf Speed. Mächtige Zwitschere. Ja, aber leiwand. Na ja, ich muss schon wieder sofort meinen Finger herheben. Ich bin schon ganz hinten. Oh. Sheriff Andi, super gespielt, Prost, Leidl, 10 Euro. Matti Hautamecki. Boah. Anetsch, pro Liedl seitdem dabei. Grüße aus dem 15er. Jetzt trinkt man für beide gleichzeitig jetzt. Das ist ja Nein, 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 ich trink für jeden Einzelnen, weil, weißt, ich bin nicht so. Zum Wohle. Für mich sind jeder einzelne Dann geht's einmal am Sheriff Andi einmal jetzt zuerst, oder? Jawohl, Sheriff Andi, danke schön, zum Wohl. Und jetzt auf fünf aus. Matti Hautamecki. Jetzt auf fünf aus. Danke vielmals, zum Wohl, Prost. Weil? Das Wasser schwappt dann so. Kannst du da auffüllen wieder? Auffüllen, ja, bitte gerne. Schau mit dem. Warte einmal. Warte einmal. Mit dem, das ist mein Vespa-Helm. Da hab ich das da. Oh, das kann ich außer. Warte einmal. Dann hör ich sogar was. Schau. Ja, das ist ja fast, das ist ja fast. Das ist ein Luxushelm, heißt. Ich weiß nicht. Das ist zumindest der billigste von alle, die ich hab. Aber mit dem, wie ich die Vespa noch gehabt hab, weißt du, war schön luftig. Man, absolut unsicher, ja, absolut unsicher. Na gut, aber besser als nix, ne? Wie macht den zu sogar? Wie deppert, den lass ich offen. Na gut, also auf Wunsch. Was sagt der Marvi Hof? Danke für die Fotos, freut uns natürlich riesig, wenn alles so fein. Ja, Marvi Hof gestern, das war natürlich ganz wild. Das war ganz leiwand. Und man muss ja dazu sagen, die Vicky vom Marvi Hof, die ist ja so fleißig, ich hab ihr das erzählt mit Social Media, nicht? Dass man das machen muss. Ja, die ist enorm fleißig auf Instagram. Ja, ja, und dann auf TikTok, und die hat schon weit über 500 Follower auf TikTok, ja, nach kurzer Zeit. Und die macht das so fleißig und sogar die Nön hat jetzt da einen Artikel gemacht über den Marvi Hof. Weil es so leiwand, Internetstars quasi, nicht? Die Kier sind jetzt Internetstars. Nicht, dass sie geschrieben hätten, die Bayerin, ne? Die Bayerin ist ein Internetstar. Nein, die Kier. Die Kieser net, aber so sind's. Ja, die Bären sieht man so wenig, ja, in den Videos. Ja. Ja, vielleicht deswegen, ja, das kann sein. Deswegen. Auf jeden Fall ganz leibend, wie das der Marvi Hof macht, die Wiki. Und ich tät sagen, bevor wir jetzt da spielen, haut's mal eine alle a Rote Achtel-Orgie für den Marvi Hof, weil so junge Leute, der Manfred und die Wiki, so junge Leute, so leibend, so mit Leidenschaft und Herzblut Kühe bauern. Ja? Absolut, ja. Und leibende Leute sowieso, sympathisch, gemütlich, super leibend. Aber die machen echt was aus ihrem Hof und das ist super. So, was mit, haut's eine die Roten Achteln. Jetzt kannst du mir sagen, du hast mich verarscht. Ich kann nicht. Nein, ja, was? Ich verarsche keinen. Aber ich lese nur die Postings der lieben Leute hier. So von Calimero angefangen über Helmut. Nicht, den hab ich mir. Ist der Helm zu groß, weil er so wackelt? Und den hab ich mir gekauft, da hab ich noch Haar gehabt. Lord Helmchen, du, ja. Wärst dafür, dass wir den Helm ein bisschen lackieren? So rot-weiß-rot, auf das bisschen rot und so weiter, der Helmi-Helm machen. Dass wir einen Helmi-Helm draus machen. Ohren auf, Helmi ist da. Hab ich gern geschaut. Das war verleibend. Ja, aber ja. Hab ich gern geschaut. Ich weiß aber nicht mehr, wie der Hund geheißen hat. Sokrates hat der Hund geheißen. Der Hund, ja, auf den weiß ich gar nicht mehr, ja. Sokrates hat der geheißen, ja. Schau, die Roten Achteln von eine. Mit Kühe, sogar vom Harry Schneider, von Zankl Welt TV, jawohl. Und wer hat den Helmi gebaut? Jawohl, Gary 1-0 haut den IBAN eine. Was, Entschuldigung, welchen Helm? Wer hat den Helmi erfunden? Weiß nicht, wer war das? Ein ganz großer, Arminia Rotstein natürlich. Wirklich wahr? Ja. Tosche. So. Habakuk, ja. Wahrscheinlich hab ich's gewusst und wieder vergessen, aber einer der ganz Großartigen. Ich schätze ihn irrsinnig. Weil, also noch immer. Mit Haas am Schädel, bevor wir. Na gut, spielen wir, oder was? Auf einmal spielen. Na, warte, jetzt haben wir die Roten Achteln für den Marvi Hof, weil den müssen wir würdigen, da können wir nicht reinfahren. Ja, absolut. Da können wir nicht reinfahren. Absolut. Die gehören gewürdigt, weil das ist echt leibend. Und ein Weinkranz oben drum, jawohl, das Weinlaub fehlt. Na, die hat er weg. Na, aber die Roten Achteln wirklich für den Marvi Hof, das ist leibend. Und das ist ja so, ich habe das schon vielen Leuten erzählt, eben, wie gesagt, nicht, mach Videos, da posten, aber die Vicky und der Manfred ja auch, der Manfred ja auch, das ist zwar ein Stiller, aber der ist ein Gescheiter. Das ist ein, da muss man aufpassen, der ist nicht blöd. Da muss ich immer aufpassen, was ich sag, weißt? Das ist gut. Weil das gefällt mir. Der ist intelligent. Aber auf jeden Fall ist es so, dass die zwei da wirklich was, sich das anhören, was ich ihnen gesagt hab, ne? Und mit dem rechnet ja keiner, dass sie es dann auch umsetzen. Nicht? Und ja, und du hast es gemacht, weil da hat mir die Vicky dann gesagt, ja, aber was soll ich denn berichten, was soll ich für Videos machen da vom Stall oder was, das ist ja Blödsinn. Da hab ich gesagt, genau das, das ist leibend. Und die Vicky macht so super Geschichten, seitdem weiß ich wahnsinnig viel über die Viehwirtschaft. Also wie wenn ich selber Bauer war, kann ich schon mitreden überall. Und die macht das echt leibend. Und das muss ich echt sagen, weil viele wissen, wie es geht, und nur wenige tun es auch. Gehört mir genauso dazu in vielen Bereichen. Man weiß oft, nicht? Zum Beispiel Annehmen. Nicht? Ich weiß ja, wie Annehmen geht. Ich weiß ja, wie es geht. Hundertprozentig. Ja, ich meine, so richtig annehmen. Mein Vater hat nur gemeint, du hast schon wieder zugenommen in der Zwischenzeit. Nein, es schaut nur so aus. Die Meinung meines Vaters. Ja, es ist wirklich so, nein, das sag ich nicht so selbst, also es ist wirklich so, das einzig Geschissene ist mein, wie heißt das, Bauchwandbruch. Weil natürlich, je mehr ich annehm, desto mehr schaut die Wandmasse durch diesen Bauchwandbruch. Das ist eine ärgerliche Geschichte, aber das ist ja wieder eine andere Sache. So, Klaus kann nicht Lord Helmchen sein, denn Lord Helmchen war ja bekanntlich von Arschlöchern umgeben. Matthias Mariacher wieder absolut auf den Punkt beobachtet. Ah, und voll. Vollkommen richtig, vollkommen richtig. Orgeln auf und Ohren auf, Prost und jetzt sauf. Das ist aber auch leibend. Franz Brandwein, das gefällt mir. Jetzt bin ich schon wieder hinten nach mit den Kommentaren. Der Helm passt ja auch super zum Wilden auf der Maschine, den ihr ja schon seit Wochen eifrig einstudiert. Hubert Aristoteles Rapoldinger. Naja, seit Wochen versprechen wir's. Dass wir irgendwann einmal irgendwann. Das ist immer, der haut ganz schön Wuchtel rein. Das haut mich jetzt zurück. Genau, so sind die Buben, Augen auf, Ohren auf, Klaus ist da, so ist es. So. Ich muss mal einen Zug nehmen dazwischen. Ja, ich zahl das nächste Mal, wenn ich dort bin. Na, Christoph Acker, ich zahl schon. Ich zahl schon. Aber die Marvi Hof, die sind ja meine Nachbarn. Das ist, wir haben ja einen regelmäßigen Kontakt sozusagen. Das geht schon. Wieso hast du dich aushalten lassen, oder was? Ja, ja, nein, ich hab nichts gezahlt, ich hab nichts gezahlt. Wo ist die Vicky zum Finden? Matti Ortmann unter Marvihof. Eh so wie's Müsst ihr schnell Mavi Hof auf TikTok, auf Instagram oder Vicky, schreib eine. Ja, hier schreibt's eine. Ja. Mavi Hof, genau. Instagram, bist du auf Facebook auch? Weiß ich jetzt gar nicht. Ich glaub schon. Oh, ja, sicher, ja, freilich, Facebook auch. Freilich. Also Facebook, Instagram und TikTok, überall unter diesem Titel Mavi Hof, Mavi Hof für Manfred und Vicky. Das ist so. Und da findest du es. Unbedingt, Matti hat mir gegeben, unbedingt liken und so weiter. Warte mal, der Snoop Dogg Doggy Style. Als ich noch ein Kind war, da gab es einen TV-Spot vom Verkehrsministerium. „Sei kein Ei.“ Und dann ist ein Typ mit Springerstiefel auf das Ei getreten. War Werbung für die Helmpflicht. Na geil. Auf die kann ich mich nicht erinnern. Aber es ist sehr leiwand. So, Kinder, ich hau meinen Helm auf. Oh ja, da war einmal was. Und dann hat das Ei einen Helm aufgehabt, so einen roten oder was. Und ist wieder draufgehupft, ist nichts passiert. Ja, kann sein. Dunkel. Dunkel, dunkel dämmert was. So, das hab ich jetzt aber schon lange nicht mehr gespielt im Moped Start. Ich weiß nicht, in was für einem Ton, in G, ne, Gustav? Ja. Das ist ein Vorspiel, ja. Bist schon bereit, ja, mein Einschlag. Wie fängt das? Ich glaub, die weiß das, ne? Ja, ja. Einer muss wissen, ich weiß nicht. Ja. Mach's nochmal, ich mach's immer falsch. In unserm Haus, da wohnen lauter fesche Buben, auf Wilhelminenstraße Nummer 104. Ich brauch nur einmal mit der Moped huppen, huppen, schon sind die Buben wie die Wilden vor der Tür. Ich bin der größte Moped-Star, des war a Pech, wenn ich net war. Ich hab a nagelneie weiß lackierte Pony, mit derer wer ich jetzt zeigen, was ich kann. Ich hab a Pony, ganz a neiche, des beton ich. Kumm, schwing di auf, Bube, jetzt gehn mer's an. Nur streck die Fieß net gar so aus, sonst komm mer net ums 12 aus. Zuerst kommt der erste Gang, der hat a gesunden Klang, weil meinen Auspuff hab ich längst schon abmontiert. Ja, wegen der Reinigung und der Beschleunigung und weil mer's Auspuffröhrl eh so leicht verliert. Schon wieder verspielt. Ich spiel immer das G statt D. Ich spiel immer G. Das D muss ich mir merken. Ist ja wurscht, nicht das Thema. Brigitte Weichselbaumer, 5 Euro. Dank dir recht narrisch, wir trinken nachher drauf. Natürlich, ganz selbstverständlich. Dauert ein bissl noch. Das Lied, mein ich. Gleich nach der ersten Kurve steht ein Zeitungsstandl. Den, na, bin ich deppert, wie geht denn das? Du fragst mich so. Schon bei der ersten Kurve steht ein Zeitungsstandl. Da bin ich mit einem 20er Tempo eingebraust. Der Zeitungsstandler, der schaut rein wie der Fernandl. Dabei bin ich schon wieder hinten ausgesaust. Und meine Puppe hinter mir, die hat im Ausschnitt ein Kurier. Jetzt kommt die nächste Kurve. Da bin ich der erst fix da. Was war die erste Kurve? Nein, das gibt's ja nicht. Wie geht die zweite? Die nächste Kurve ist bei uns am Becken. In der Beckenkurve bin ich nicht zum Schlagen. Das muss man sehen, wie ich mich um mich dran denken. Dabei ist mir meine Puppen hinten runtergeflogen. Zuerst hat sie sich nicht halten wollen, jetzt hat sie ihr Goschel ganz verschwollen. Jetzt kommt der zweite Gang und dann der dritte Gang. Wenn ich in den reinkick, den hört man weit und breit. Dann schalt ich gerne um, das werte Publikum, weil mit dem Wirbel haben die Leute a Botzenfreud. Ich fahr a super Fahrt mit meiner Schlurfraketen. Sogar ein Wachmann hat der Luftdruck um die Erd. Dann kommt ein Baum, den scheib ich zusammen, der hat einen Letten. Jetzt ist mein Vorderradl hin, ich fahr verkehrt. Und beim Portal von unserm Bäcker mit den Stiegenklander weg. Jetzt kommt von meinem zweiten Stock ein emaillierter Kiwi. Den haben's von oben voller Wasser runtergeschütt. Der Kiwi fällt mir auf die Birn, ich hab einen Tiwi. Jetzt nehmt's den Kiwi weg, da sieht man nix damit. Jetzt rutscht er runter bis zum Hals, dann hör ich scheppern, das war alles. Wie ich aufgewacht bin, in ein Spitalsbett drin, hat mir die Schwester grad einen Haferschleim serviert. Ich bin im Krankenstand und in en Gipsverband. Ich fahr sofort nach meiner Pony, der was weiß ich, den belohn ich, dem seine Zehnte kennen fort sein, nur das Moped muss noch gut sein, meine Haxen kennen an sein, nur die Kraxen muss noch da sein. Hoffentlich ist meiner Pony nix passiert. Ist gleich aufgehört. Immerhin. Kaum hat er den Helm auf, geht's nimmer. Weiß ja net. Ja, besser. Bin ja gegen die Helmpflicht, also generell. Das Lied kann man echt original sagen, das hab ich komplett versennt. Also, das war komplett versennt. Das tut ja nix an, das ist schon ganz anderen passiert. Das stimmt. Boah, schon wieder Luft unterm Helm. Ja, obwohl, warm, nicht? Ja, warte, wir müssen einen Superchat war dabei. Einen Superchat müssen wir, ich glaub, die Frau Weichsel, Brigitte Weichselbaumer, jawohl. Ich dank dir recht narrisch. 5 Euro, ganz lieb, danke schön. Jawohl. Sehr zum Wohle. Elisabeth Graf. Tja. Liebe Grüße aus dem Weinviertel, Kettlasbrunn, bei Familie Christ. Aha. Ja, Wahnsinn. Was trinkt man denn, Familie Christ? Ein Graf-Wein? Ha? Alte Lagen oder so? Oder? Ja? Der Marco Cinelli, jawohl, mein Pony gibt Gas. Siehst du, das Helmlied noch einmal, ich kann ja das nicht. Wie geht denn das? Warte mal. Boah, das Helmlied, boah. Ja, warte mal, warte mal, warte mal. Bin ich schwer Da machen wir jetzt einen Test. Da machen wir jetzt einen Test. Ich frag den Korbes Rudi. Der Rudi weiß sicher. Helmi. Augen auf. Pass auf. Augen auf, Ohren auf. Lied. Hör zu, das horchen wir uns jetzt an. Ja, das horchen wir uns jetzt alle an. Augen auf. Von 2012, dann brauch ich das nicht. Original, ein Original. Den Helmi gibt's immer noch, also drum kann das schon stimmen. Nein, ich will das, ich will das. Warte, also, muss ich aufdrehen. Entschuldigt. Nein, das ist aber, das ist was anderes. Das ist schon wieder so eine moderne Variante. Nein, nein, nein. Nein, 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 mir wollen das gescheit. Augen auf, Ohren auf. Was, ursprünglich komm ich vom Planet der Flippse. Ach so, das ist wirklich der Neiche. Nein, ich will einen alten Original. Wir haben das gleich. Ich will's Original. Ich muss sofort den Finger erheben vorher. Ja, warte mal. Ich muss ihn noch einmal erheben. Ja, erhebe, erhebe. Es ist schwierig, weil wenn man nicht gleich, dann schafft man nimmer mehr dann. Ja, unbedingt. Unbedingt. Was haben wir? Was haben wir? Wo müssen wir? Was tun wir? Matti Hautamäki natürlich ein Superchat. Jawohl. War der erste. 2 Euro, ich danke dir vielmals. So ist es immer abwechselnd einer ausgezeichnet. Ja. Danke. Dankeschön, zum Wohl. Wenn wir uns wenigstens so abwechseln täten. Und Sheriff Andi auch noch einmal mit 5 Euro dabei. Müssen wir trinken, dass der Text wieder kommt, ja. Du hast recht. Sheriff Andi, das war mein Fehler. Entschuldigung. Zu wenig getrunken. Das wird sein. Das ist ja so. Hast du ihn gefunden, den Helmi? Jetzt lass ihn Helmi singen. Ja, ja. Lass ihn singen. Ja, aber das ist das Lied. Ich, warte mal. Ah, pass auf, da geht gleich auf YouTube. Warte mal. Warte mal, halt's durch, halt's durch. Es kann sich nur um ein paar Minuten handeln. Nein, da geht's auf YouTube. Es dauert ja nicht lang mehr. Für Singles im besten Alter. Also, das ist eine Anzeige. Der Steini 07 schreibt da schon richtig, ne? Die authentische alte Helmi-Version. Genau, bitte, genau. Helmi, Lied, Augen auf, Lied 80er, Lied 80er. Warte mal. Christoph Acker, keine Angst, Benjamin Blümchen singen wir nicht. Also. Was ist für 80er? Pass auf. Klingt nach Reinhard Mey. Neger auf Kaffeebohnen, Chinesen auf Zitronen. Das ist wieder wie ein Blödsinn. Das ist politisch unkorrekt. Aber da siehst du den Helmi, ja, so wie den, das machen wir, da machen wir rot lackieren, den Helmi. Was ist das für ein Lied? Das ist ja der Schas. Was ist das für ein Blödsinn? Helmi-Lieder aus den frühen 80ern steht da. So sang Helmi über Verkehrserziehung vor 30 Jahren. Keine Schnecke im Haus sein. Ich will, dass man mich schon von weitem Weiß net. Damit mir auf der Straße nichts geschieht, drum trag ich gerne helle Mützen. Das is net das Lied? Nein, ist nicht das Helmi-Lied. Na, wart, das da. Ich trage Nix da. Nix, ich will das Helmi. Helmi-Intro 1990, wart einmal. Da hammer was. Augen auf, jawohl. Ohren auf, Helmi ist da. Jetzt geht's um Dinge, die wichtig sind. Für dich und mich, für jedes Kind. Viel besser geht's auf dieser Welt, wenn man Augen und Ohren offen hält. Das war's. Das war's, ja. Wart einmal, zurück. Nochmal zum Oberhorchen. Jawohl. Und dann das ist auch. Gleich hammer's. Das hab ich zu Recht verdrängt. Matthias Mariacher, ja genau. Ja. Helmi Original, ein Diplom passt. Ja, genau, so hab ich da. So, Achtung, in A-Dur. Augen auf, Ohren auf, Helmi ist da. Augen auf, Ohren auf, Helmi ist da. Jetzt geht's um Dinge, die wichtig sind für dich und mich. Und jedes Kind. Viel besser geht's auf dieser Welt, wenn man Augen und Ohren offen hält. Augen auf, Ohren auf, Helmi ist da. Jawohl! Jawohl! Geschafft! Geschafft! In A-Dur! In A-Dur. Theater, ich sag's euch. Ja, gut. Hoffentlich gefällt's euch, eh? Es sind auf einmal nur mehr 75 Zuseher, ich weiß nicht. Ja, klar. Nein, das sind schon nur mehr 72 bei mir. Nein, klar. Da verliert man. Da verliert man, wenn's um die Verkehrserziehung geht, verliert man Zuschauer. Verliert man sofort. Das ist ja so. Wenn's um Helmi geht. Ja, der Helmi. Augen auf, Ohren auf. Aber hast du den Helm gesehen? Das passt halt bei dem genau. Man ist nur links und rechts rot. Links und rechts rot, hab ich gesagt, machen wir das, weißt? Ich werd eine Umfrage machen, ob ich den lackieren soll. Und dann natürlich, und dann muss ich aber Verkehrstipps machen, ne? Natürlich. Entschuldige. Nein, du schaust nicht aus wie ein Schwammerl, aber ja, man nimmt mich nicht ernst. Man nimmt mich nicht ernst. Hat das nicht Helmi selbst gesungen? Ja, hat eh. Naja, ich glaub, nein, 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 da hat der Kinderchor mitgesungen. Ganz ohne Helm gespielt, ja, stimmt, ja. Aber das war leiwand. Der Zonko haut schon die Achtel rein, ja. Und Markus Pristonik schreibt schon: „Alter, ich pack's nimmer.“ Ja, ich pack's auch bald nimmer. Hab ich schon gefunden, der braucht was Stärkeres. Ja, ja. Soll ich mein Dachs aufmachen? Lass die Politur zu, bitte. Irgendwie hat das die gleiche Farbe wie das Liquid vom Zonko, was draußen steht. Es ist Zeit. Es ist Zeit für den Metaxa, Kinder. Geh weg mit dem Zeug. Ah, da, ich hab sofort was Wichtiges, etwas Gescheites auch gekriegt. Elisabeth Graf, mein lieber Schatz, schreibt grad, sie trinken Heidelöss vom Weingut Graf heute. Das ist auch ein guter, guter. DAC natürlich, Weinviertel, Grüner Veltliner, Heidelöss. Das ist ein guter. Währenddessen ja dieser Metaxa, wie wir schon wissen, der ist ja echt ganz anders. Und er trinkt ja trotzdem immer wieder. Aber es ist ein Fünf-Stern-Metaxa. Ja, ja, es gibt einen Siebenstern auch. Ja, ja, aber ich hab das angeschaut beim Manfredis. Nein, die Flasche ist also alle Metaxas, die er hat, ja, ja, sind alle heller wie der. Super, Chaitanya Schlögl. Für den roten Lack. Roten Lack, jawohl, ich muss sofort ein Wasser einschenken. Aber da trinke ich, Daniela, da trinke ich auf dich mit einem Schluck von meinem Liquid. Ja, wirklich die gleiche Farbe wie das Liquid vom Zonko, ja, riecht da drüben steht. Ja, riecht da wie Pfeifentabak. Riech einmal, riecht wie Pfeifentabak. Gell? Das ist recht komisch. Das ist wie wenn der Zucker schon Dings war, na, was weiß ich. Ich weiß nicht. Mit dem Metaxa könnte man den Helm lackieren, sagt der Daniela Schlögl, sehr zum Wohle. Jawohl. Hubert ist dahin. Ja, so glaube ich immer mehr, sagt er. Ja, ja, gut. Also, sehr zum Wohl, danke, Daniela. Matthias Mariacher. Das Liquid vom Zonko, das draußen steht, ich hab Zonko verflüssigt. Ach ja. Kommt mit Taxa aus der Siebensterngasse. Ja, genau. Na. Kettenöl, nein, net amal. Landtag Stromer, des darfst du net auf die Ketten hauen. Die is hin. Die Ketten is hin, die kannst schmeißen. Nein, die Rostflecken, was du drauf hast, sind gleich weg. Einmal rauf und weg is. Nein, er schmeckt auch wirklich grauslich. Ich hätt den schon längst entsorgt. Ja. Brigitte Wechselbaumer sagt auch richtigerweise: Bravo, Helmi, aber jetzt wieder ein Wiener Lied. Ja, ich glaub, wir müssen das auch wieder, ja, ich glaub auch, mit einem Wiener Lied resetten, die Geschicht. Der fällt bis daher, der Metaxa. Nein, der schmeckt ja net gut. Ich hab schon geglaubt, die Dings is anbrennt, der Kohl, aber der schmeckt ja net gut. Ich sag dir, wie's is. Er schmeckt net gut, aber immer wieder lass ich mich dazu verleiten, dass ich dann sag, ich hau mir dann Hacken rein. Nein, aber da stehst du mir gleich auf, hörst du. Ja, mir auch. Nur das. Ja, der Gary 1.0 sagt, jetzt bist du immunisiert, ich glaub auch. Also morgen beim Test. Du bist eh getestet. Also morgen gehst du wieder, gell? Morgen geh ich wieder. Morgen muss ich wieder. Muss ich wieder. Gilt ja nur 48 Stunden. 72 hab ich geglaubt. Nein, das ist der, ah, das ist der andere, das ist der PC. Nein, ich kenn mich nicht aus. Nein, du hast den PCR. Nein, ich weiß nicht, mir fällt in die Nase und der gilt nur 48 Stunden. Ja, ja, genau, der PCR. Der Rest interessiert mich nicht. 72. Ja, lass ma das Thema. Der Appenzeller Schnaps mit 42 Kräutern, sagt die Hette. Ja, aber ist das so was Ähnliches wie ein Gurktaler oder was? Das ist so was wahrscheinlich, so ein Kräuter. Das ist was, ja, schon für die Schnapskräuter. Selber angesetzt, also für den Kräuterschnaps haben wir die Daniela Ströbel. Daniela Ströbel, absolut. Und hab ich natürlich, Nussschnaps hab ich nimmer viel. Ja, nimmer. Ich hab nur mehr so viel in der Flasche drin. Und ich hab letztes Jahr selber keinen angesetzt. Und das Nein, ich hab nimmer viel. Ich muss heuer, ich mach heuer auch wieder. 5 Liter mach ich wieder. Ja, der Huber, ich sag, ich glaub, das ist ein Beizen noch eingefüllt, ja. Das ist eh, schmeckt eh wie ein Beizen. Ich hab gesagt, das ist ein Beiz, da kannst du ein Schellackpolitur, das ist eine Schellackpolitur, ist das, eine gefärbte. Ja. Das ist die, schaut aus wie mein Dunkelschellack, was ich hab. Ja, in Wiener steht der da, sagt er, den Vorteil wieder haben, aber mehr nicht, glaub ich. Mehr Vorteil wieder nicht haben. So. Nein, Seetaki spielen wir jetzt auch keinen. Ja. Oh, da. Du, die Erbtant. Ich glaub, meine Erbtant, die wird 150 Jahre. Ob ich die Erbschaft noch erleb, ist net ganz klar. Die hat die Hunderter im Sarg und ich könnt's brauchen. Hab nix zum Tschechern und nix zum Rauchen. Ich leb bescheiden, meine Tante Melanie. Und die Verwandtschaft wart schon lang auf die Marie. Es ist eine Ungerechtigkeit auf der Welt. Die Tante raucht net, die Tante trinkt net, die hat kein Haberer, die hat nur Geld. Als Kind hab ich oft müssen die Tante freundlich grüßen. Das fiel mir oftmals ziemlich schwer. Doch hast man kennt was erben, da will man sich's net verderben. Und drum, ich weiß den Text halt nimmer mehr. Ich glaub, meine Erbtant, die wird 114 Jahr. Blick, blick. Ob ich die Erbschaft noch erleb, ist net ganz klar. Die hat die Hunderter in Stiewe und ich könnt's brauchen. Geh in die Schuhe, hab nix zum Tschechern, nix zum Rauchen. Sie lebt bescheiden, unsere Tante Melanie. Und die Verwandtschaft wart schon lang auf die Marie. Es ist so ungerecht auf der lieben Welt. Die Tante raucht nicht, die Tante trinkt nicht, die hat kein Haberer, die hat nur Geld. Und das ist das, was uns auf der Welt so fehlt. Das haben wir schon ewig. Ja, ja, schon wieder. Schon wieder komplett vergessen. Aber leibende Nummer, ja. Absolut die Erbtant, ja. Also ich muss einen Schluck, aber ich bin entschuldigt, weil ich einen Schluck vom Metaxa genommen hab. Ich bin schon beim Wasser. Ich bin entschuldigt, weil Na gut, ein Wienerlied. Ein Wienerlied, wir spielen jetzt wieder ein Wienerlied. Das war eh eins. Na ja, es ist, Ich spiel ein Wienerlied. Spielen wir ein Wienerlied. Was spielen wir? Patrick, was spielen wir? Das gewünscht worden ist was Spezielles, ne? Nein! Das können wir nicht spielen. Nein, aber jetzt ja speziell. Speziell gewünscht ist wirklich, also. Danke, soll helfen. Der Snoop Dogg Doggy, der hat Tipps, heißt. Oh, was machen wir denn? Ja, Daniela Schlögl, ich muss dann holen kommen. Ja, ich glaub, ich komm eh bald nach Enns. Ah, nach Steyr, nach Steyr. Na, Enns, Steyr? Nach Steyr. Ja, Steyr, ja. Du kannst das durcheinander bringen. Matthias Mariacher, gibt's eigentlich keinen Branntwein aus Wien und Umgebung? Na sicher, ja, aber gute, weiß ich nicht. Weiß ich jetzt auch nicht eigentlich, ne? Ja. Gibt die Branntweiner. Auf den Loisl nicht vergessen, wurde schon wiederholt verlangt. Roman Steurer. Na, wenn der Vater das sagt, dann muss ich mich dran halten. Ja. Ich spür, die Heilung wird beschleunigt. Straßenhans, ja. Siehst, auf das hab ich noch vergessen. Straßenhans. Jetzt, bevor wir weiter spielen, da machen wir den Loisl. Haut's wieder eine rote Achtel-Orgie für den Straßenhans zur absolut schnellstmöglichen Heilung von seinen Haxen. Stimmt das eh? Mit den Haxen, nicht? Ja, ja, ja. Ich glaub schon. Ich glaub auch. Aber wurscht für was. Straßenhans, dass er wieder gesund wird, haut's eine bitte ein rotes Achtel, aber zwar richtig, also richtig geschmiert, richtig im Öl, dass er schön schwimmt in die Heilschwingung hinüber. Gell? Haut's eine. Werner Wichtig fängt schon an. Sehr gut. Jawohl. Der Christoph Acker: Opa, was ist ein Transvestit? Ich weiß auch nicht, frag Tante Günther. Der Gary 1.0 sagt, wenn du morgen positiv bist, musst du beim Spritzwein bleiben. Wenn ich morgen positiv bin, zieh ich mich zurück in meine Klaus, in die bucklige Welt. Und bleibst dort. Wie lang ist man in Quarantäne? 10 Tage oder was? Länger? Länger? Oder wie lang? 14 Tage, glaub ich. 14 Tage? Ja, 14 Tage, ja, ja. Das ist ja wohl, aber da zieh ich mich in meine Klause und hock mich um. Wie kommt die Besuch? Ich darf nicht. Du darfst nicht, darfst nicht. Wenn ich will. Darfst nicht. Nein, nix. Nix. Ich geb mich zu dir freiwillig und bleib dann in Quarantäne. Das kann mir doch keiner verbieten. Ja, das kannst du machen, du kannst bei mir in Quarantäne bleiben. Kann dir keiner verbieten. Was, glaubst du, ich will die original 14 Tage bei mir haben? Warte, haut er mich. Jawohl. Sofort ein Superchat. Sehr zum Wohl, danke schön. Danke schön. Geh, wir saufen uns 2 Wochen an. Ja, aber ich mein, lassen uns verpflegen vom Marvyhof, die hauen immer ein Sackel vor die Tür. Aber 2 Wochen Tschechien, okay, klingt verlockend. Produzieren 10 Alben in der Zeit wahrscheinlich. Ja, oder wir bringen uns um gegenseitig. Oder wir erschlagen uns gegenseitig. Weil ich mein, das kann auch passieren, ja. Stell dir vor, wir auf engstem Raum, auf engstem Raum, 2 Wochen, na, da bist hin. Nein, das geht nicht. Das kannst vergessen. Das geht nicht. Im Schlaf, im Schlaf. Ja, vor allem, das Schlimmste ist, der Seencreme ist auch schon fast voll, gell? Die Seencreme ist, ja, stimmt, das geht schon gar nicht. Das geht schon gar nicht. Die Seencreme ist immer voll lang. Wobei, so gleich ist nicht, weil zum Beispiel im Garten außer dürfen wir ja. Auf deinem eigenen Grundstück darfst du. Na ja, na freilich, in dem Garten. Der Pfeil schießen, können wir Pfeil. Na ja, schon, also, aber ich komm nicht zum Schießen, ich tu nur. Nein, ich glaub, die Idee, Patrick, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Wirklich, ich hab die gern, ich hab die gern. Aber ob ich die in der Quarantäne bei mir sitzen haben will, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Aber schau, die roten Achteln rein. Der Korbes Rudi fragt schon, fällt der Ostermontag aus? Oder? Na, nix. Da beginnen wir am 4. mit unserem Winzer-Dauertester. Weingut Graf. Selbstverständlich spielen wir am Ostermontag. Ja, die Korbes, ne? Natürlich. Kein Montag fällt aus. Nein. Kein Montag fällt aus, um Himmels willen. Schau, der Straßenhans: Danke, Leidl, am Dunnersdag kann das Fußerl schon den ersten Gang einlegen. Na bitte. Geht voran. Es geht voran. Alles Gute, Straßenhans. Alles Gute. Ach so, stimmt. Die Daniela Schlögl sagt, hey Patrick, wenn Klaus positiv ist, dann bist du auch in Quarantäne. Ah ja, genau, weil wir jetzt ja zusammensitzen. Und die musst du an deiner Meldeadresse verbringen, ja? Ja. Du musst daheim bleiben, du kannst scheißen. Ja. Und vor allem, ich kann ja nicht einmal sagen, ich war nicht bei dir, es haben ja tausende Leute gesehen, dass ich bei dir bin. Stimmt. Ja, gut. Ein schönen Gruß von der Erbtante, Matti Hauternegger, ja. Dankeschön. Das war so, da haben wir mal gehabt, da haben wir gespielt beim Heurigen. Und das war so ein älterer Herr, der eh leiwand, nicht? Und so ist, und der hat ordentlich reingehauen, nicht? Wir haben gespielt und der hat uns einen Zehner gegeben, noch einen Zehner, noch einen Zehner, noch. War wirklich leiwand. Vom Zahlen her und so, und auch sonst ein sehr sympathischer Typ. Und da hab ich gesagt, hörst, das ist echt leiwand. Danke dir vielmals. Also wirklich herzlichen Dank für deine Großzügigkeit. Sagt er, ja, nicht dankt's mir, dankt's meine Herren. Und das war echt wienerisch. War echt wienerisch, ja. Der war echt wienerisch. Ich hab gesagt, ja, mir brauchst nicht danken, dankt's meinen Herren. Peter Richtinger, mindestens 10 Tage. Dann kannst du dich freitesten, zumindest ist in Oberösterreich. Außer der Großmutter hieß Maria, dann erst 14 Tage in Quarantäne. Wenn jedoch ein Onkel Franz geheißen hat, musst 9 Tage oder so. Ja, ja, das wird wahrscheinlich irgend so eine Regelung geben. Über 10 Tage. Das Werner Gmiert, Fritz Stadtguss, das Werner Gmiert. Das machen wir. Machen wir zuerst den Loisl, oder? Genau. Ja, ja, mache ma zuerscht ein Loisl. Ja. Und dann werden wir gmiert. Bravo, bravo, Fritzl, gute Idee. Gerne, gerne, gerne. Die Quarantäne Pawlatschen, 10 Tag durch. Ja, das kann ich dir sicher sagen. Franz M., Entschuldigung, das muss ich noch sagen. Falls ich in Quarantäne mal muss, das wird jetzt nicht sein, weil ich weiß ja nicht, wo ich mich jetzt anstecke. Ich weiß auch nicht, wo ich, weil ich bin jetzt die ganze Zeit getestet laufend, ja. Aber wenn ich in Quarantäne müsst, ja, dann mach ich eine tägliche Live-Sendung. Das ist einmal ganz fix. Da ist eine tägliche Live-Sendung auf YouTube. Das ist einmal ganz fix. Was soll ich sonst machen? Ich kann nicht einmal einkaufen. Das ist ein Wahnsinn. Ich bin ein Virusverweigerer. Sagt der Snoop Dogg. Ja, bis dato bin ich auch, bin ich auch freiwillig. Man weiß ja nicht. Und dann weißt du oft nicht, dann kannst du ja positiv sein, ohne dass du positiv bist. Ich weiß nicht, wie das dann ist. Ich muss ja jetzt zur Blutabnahme gehen und werden wir schauen, ob ich Antikörper habe überhaupt. Ich vermute, ich hab das ja 2019 im Dezember schon gehabt. Du bist der Erste? Du bist die Fledermaus? Ja. Die Zustände, was ja, das in James erzählt hat, was ich gehabt habe, das stimmt. Es klingt ja so verdammt danach. Das stimmt. Das kann ich mich erinnern. Dezember 2019. Das kann ich mich erinnern. Mir ist es saudreckig gegangen, 2 Wochen lang. Und bis ich wieder wirklich fit war, hat es gedauert, eigentlich bis in März, bis halt das Ganze gekommen ist. Ich hab 3 Monate gebraucht, bis ich wirklich wieder rund gerannt bin, ja. Aber ich glaub's, die ganze Zeit. Ich glaub's nicht. Ich glaub's nicht. Aber es wäre möglich, ja. Genau die Zustände. Ich hab wirklich hohes Fieber in der Nacht, keinen Schnupfen gehabt, nix, aber einen Husten in der Nacht und mich aufsetzen müssen. Ich glaub, da bin ich erstickt im Bett. Elisabeth war schon in großer Sorge. Also, ja, ja. Ich kann mich erinnern. Nur damals noch keiner denkt auf das eigentlich. Schau, die Leute freuen sich schon auf die Sendung, die Quarantäne. Live aus der Quarantäne. Ja, und ich sitze auch daheim in Eibestal. Sehr gefährliche Gegend. Der Franz Brandwein hat sich auch testen lassen, er ist schwanger. Franz Brandwein, alles Gute. Es wird schon werden. Na gut, gehen wir's an. Ja. Gut. Da wir was jetzt. Da was. Nehmen wir's ernst. Sonst dampf ich das noch aus auch, ne? Pass auf, aber Patrick, ich hab nix im Glasl. Tust mir nachschenken vorher, bevor wir spielen? Sieht man das eh nicht zu sehr in der Kamera jetzt da? Nicht? Nein, ich glaub nicht. Ich mein, da, man sieht schon, dass da nebelt, aber die Kamera, glaub ich, schon. Genau. Was, brauchen wir Wasser? Ich hol Wasser. Ich hol ein Wasser einmal. Ich dampf euch da noch ein bisschen was vor. Aber ich wüsste nicht, warum der Klaus in Quarantäne muss. Also. Aber ich mein, nein, das war ja nur, kann ja sein, dass man positiv ist. Aber was ist jetzt eigentlich, wenn der Test dann positiv ist? Dann musst du den richtigen Test machen gehen. Weil der kann ja falsch auch sein. Das ist ja nicht so, dass muss man nicht, aber kann man, ne? Na, das ist schon machen, ne? Na, was weiß ich. Es war ja auch schon in der Live-Sendung was. Es war zumindest ein Hetz, nicht? Christoph Acker, ja, wir haben noch viele Lieder nicht gespielt, aber das ist, alles kann man nicht in jeder Sendung spielen, ne? Das ist eh klar. Was haben wir da? Schau, ich geh hinter der Gitarre vorbei, Patrick, bitteschön. Bitte da agieren. Der Straßenhans schreibt ja schon, Franz Brandwein wird's ein Bua. Hervorragend. Wann ist es soweit, Franz Brandwein? Jawohl. Ausgezeichnet. Ja. Snoop Dogg hat gesagt, ich hab erst einen kratzenden Husten von der depperten Masken. Ja, das kann auch passieren. Warte, ich bin da falsch irgendwas. Ui, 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 ui. Jetzt so viel Wasser hier, jetzt muss ich wieder runter trinken. Ich nehm mir nur Wasser mal so. Ja, was ist? Franz Brandwein gibt die richtige Antwort, ich glaube, es wird ein Achtel. So. Ich glaub, der Elefant, der Rüssel ist schon da. Ja. Das war echt der Rutger. Ja, sagt der Landtag schon mal. Wenn der Antigentest positiv ist, musst du zum PCR-Test. Ja, das geht bei mir nicht. Ja, wegen dem Geschmack. Zum Wohle. Austrian Rainer sagt auch, was am positiven Test hast. Einen Schwank aus deinem Leben, bitte. Was ist jetzt mit dir? Ja, nix ist, aber. So. Ja, es ist. Ich war bereit zum Spielen, aber Patrick hat dieser Idee wirklich einen Strich durch die Rechnung gemacht. Na gut. Testen ist gegen die Menschenrechte. Spritzwein trinken ist gesund. Ja, glaub ich auch. Ja, nein, das ist deppert, da muss ich jetzt morgen, also deppert, aber jetzt muss ich morgen testen, damit ich dann in Bezirken Neunkirchen und Wiener Neustadt ein- und ausfahren darf. Also falls wer kontrolliert. Gestern waren wir mit dem Motorrad unterwegs, also ich hab keinen Test, keine Überprüfung gehabt, gar nichts. Da war nix, aber ja, man weiß ja net und bevor wir Strafe zahlen, net, ist ja wurscht. Die haben sich das halt eingebildet, sollen sie das machen. Ansonsten, wie gesagt, wünsche ich mir's net, aber wie gesagt, wenn ich tatsächlich einmal in Quarantäne muss, dann gibt's original eine tägliche Livestream-Sendung aus der Quarantäne, weil das muss ich mir dann geben. Aber gut, das kann man ja, weil ich glaub ja, also gut, ist ja wurscht. Tun wir's net herbeireden. Tun wir's net herbeireden. Der Otto Kuhn, was sagt er? Unzenbree, Unzenbree. Warte mal, warte mal, warte mal. Das ist die O-Sprache. Also Brenzen? Na, wie? Kuhn Otto, ich weiß nicht, was heißt. Also Unzenbree, immer klar, das ist die Musikersprach, die O-Sprach. Aber es müsste ja eigentlich Brenzen. Aber was heißt Brenzen? Fritz Startkus, was sagt er? Einmal mit Profis arbeiten. Gell, Klaus? Gell, Klaus, ja. Fritz Startkus, taugt dir schön. Das ist, ich hab's eh verdient. Ich hab's eh verdient. Gell? Ja. Der Gary 1.0 sagt auch, Strafe Einspruch und du bekommst es zurück, ja eh. Ich weiß eh, dass das alles irgendwie nicht so rennt, aber ich will mir das gar nicht antun. Wampen, Gleichgewicht, Trepferl, Potpourri. Boah. Ja, statt Kakao mit Klaus, Quarantäne mit Klaus. Das, pass auf, Wampen, Gleichgewicht, Trepferlpott. Gleichgewicht ist, glaub ich, in C. Die Wampen in D, Trepferlpott ist auch in C. Aber jetzt haben wir noch den Läusl, Patrick ist schon wieder da. Bin schon da, was hast du gemacht? Hast du einen Pullover gestrickt oder was hast du jetzt gemacht? Nein, aber es war. Das ist ja Wahnsinn. Wie soll ich sagen, die Blase war gefüllt, ja. Du, pass auf. Jetzt haben wir den Läusl und den Werner Gmiert. Ja. Mit dem fangen wir an. Das ist gut. Dann war noch jetzt da gewesen, Wampen, Gleichgewicht, Trepferlpott in Summe. Läusl ist in F. Werner Gmiert ist in. Der Läusl ist doch nicht in F. Ah, nein. Ist in Gustav. Ist in Gustav. In Dora. Also eigentlich, ja, aber. Na, was jetzt? Dora Gustav, ja. Das Werner Gmiert ist in. Ist in S. Ist in S. Mit dem hören wir auf, weil es überhaupt das halbe Liedl ist. Ja, ja, genau. Das Messing, meint der Georg Scheurer. Boah. Ja. Na, wir fangen mit dem Läusl einfach an. Wir fangen mit dem Läusl an, dann schauen wir, was passiert. Dann schauen wir weiter. Aber mit dem Werner Gmiert hören wir auf, weil das ist natürlich. Weil es ist in G nämlich, der Läusl. Das ist in G. Ah. Und dann könnten wir in C spielen. Was denn? Das Gleichgewicht. Das Gleichgewicht und das Trepferlpott. Das Trepferlpott. Und dann gehen wir auf A7, dann machen wir die Wampen. A7 machen wir die Wampen. Und vom D aufs S ist nicht so viel. Das ist nicht so viel. Der eine. Gut. Und jetzt müssen wir schauen, was sie dann merken. Ja. Beim Spielen. Gut, also wir fangen an mit Läusl. Ja. Eine Eigenkomposition, die eine Hommage an Ludwig Hirsch als solche gedacht war. Neulich war ich eigeladen bei einer Feier, gemeinsam mit de Gruber und dem Meier. Alles war so festlich und so elegant. Die Gäst waren alle im Sunntagsgewand. Im Anzug und Krawatten waren die ganzen Ehegatten. Die Damen im Kostümchen, nobel und doch schlicht. Es ist so schad, es ist so schad, es ist so schad, dass des der Läusl heit net sieht. Am Anfang war die Stimmung noch ein bisserl flau, aber dann ist es Essen kummen, na und schau. Kaum waren die Henderl und die Fleischl serviert, da hat sich keiner mehr geniert. Alles hat sich gestürzt auf die Schnitzeln und den Erdäpfelsalat. Na, Und dass der Loisl net dabei war, is wirklich schad. Es is so schad, es is so schad, es is so schad. Allee scho wegen dem guten Erdäpfelsalat. Ei, ei, ei. Was ich zusammenspiel heut erst. Und dann trinkt man noch ein paar Schnapseln zum Verdauen. Die Achteln rennen, so schnell kannst gar net schauen. Und dann werden schon die alten Lieder gesungen und das Tanzbein wird geschwungen. Die Meier tanzt Lambada und der Gruber is kein Fader. Haut sich zu dazu, der Tisch bricht zusammen, das Gstuhl buh. Es is so schad, es is so schad, es is so schad. Da fehlt der Loisl noch dazu. So is es gegangen bis in die Morgenstunden. Das hätt der Loisl aa sicher leibend gefunden. Ja, das eine, das sag ich eich, dem Loisl seine war die scheenste Leich, ja. Es is so schad, es is so schad, es is so schad. Der Loisl is tot. Hallo. Ich geh gemütlich heim, da steigt mer wer am Darm. Herrgott, na, was hab ich geflucht, was ein Besoffener auf der Gasse sucht. Hat der Lackel blärt, was suchen Sie auf der Erd? Da hab ich diesem Grobian erklärt: Ich such mein Gleichgewicht auf alle Viere, weil anders find ich's net, na, das Gspiere. Ich hab's bestimmt noch gehabt vor einer Stund. Jetzt gröll ich umetum, als wie ein Hund. Ich such mein Gleichgewicht, das brauch ich wieder, sonst haut's nach jedem Schritt mich wieder nieder. Und wann ich's gefunden hab, zahl ich en Liter Wein, fangt er dann wieder an, die Umenandergröllerei. Na, na, das is net schee. Die Leit glauben, ich lern geh. Ja, weil ich auf die Knie da rutsch und wie a Baby die Krawatten lutsch, da schreit der alte Mann so laut, als er nur kann: Jetzt zieht die Leit schon d'Hund wie d'Menschen an. Ich such mein Gleichgewicht auf alle Viere. Ja, das find ich's net. Na, na, das spür ich. Ich hab's bestimmt noch gehabt vor einer Stund. Jetzt gröll ich umetum, als wie ein Hund. Ich such mein Gleichgewicht, das brauch ich wieder, sonst haut's nach jedem Schritt mich wieder nieder. Und wann ich's gefunden hab, zahl ich en Doppler Wein. Fangt er dann wieder an, die Umenandergröllerei. Was war das? Ja, genau. Hoppala. Das ist so. In C-Dur. Jetzt hat sich der Patrick, muss ich sagen, wirklich bewiesen, weil das Lied war ja in C-Dur und ich hab beharrlich, beharrlich, wollte immer wieder auf G-Dur ausweichen, warum auch immer, ich weiß es nicht. Ich bin hartnäckig, ich bin nicht ausgewichen. Aber wir haben's durchgehalten in C-Dur, ja. Am vergangenen Freitag waren wir zwei im Tripfelbad. Dass ich net dabei war, das is schad, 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 schad. Drunten beim Kassier, da hat a Frau gemacht a paar Höh. Ja, was ich sag, ich bin a alte Fee, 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 Fee. Was sind denn Sie? Dann, sie zupft a bissel. Warden's ganz beisund, werden's kein anner tun. Doch weil ich fein bin und net gemein bin, stell ich mich nimmermehr mit ihnen her. Sie glauben, weil sie nur in einem Vogelhäusl sitzen, können sie eine schwache Frau tyrannisieren. Jetzt halt's mich zurück, sonst komm ich noch in Hitzen. Und tu den Gartenbändiger, Gartenbändiger, Gartenbändiger noch eine schmieren. Endlich sind wir drinnen in der Umkleidekabine. Ja, die Lockerten, die rennen her und hin und her, hin und her, hin und her. Einer von den Lockerten, der ist unheimlich gfüllt. Sein Freund schaut aus, als wär er im Gebüt, büt, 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 büt. Sie sind Gedränge in der Menge und keiner weiß mehr gewiss, ja, welcher Fuß sein eigener ist. Es ist wie ein Narr im Haus, wir ziehen uns Schuhe aus, aber unser Nebenmann, der zieht uns wieder rauf. So, jetzt probieren wir's halt einmal mit unserer Hos. Kaum haben wir's runter, drückt uns der Nachbar wieder rein. Wir kriegen Zorn, ein Zorn, murzd und großen. Und gingen zamt und gwand, zamt und gwand, zamt und gwand ins Bad hinein. Der Gfüllte, der kommt rein, steht mitten auf der Saff. Da legst du ganz am hin und er ist baff, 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 baff. Wie er wieder aufsteht, tu ich jetzt eine Brause hin, aber ja, passt der in die Duschkabine, bin, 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 bin. In der nächsten Klause und der Brause, da rennt das Röntgenbild grad hin und her wie wild. Es ist ein Verhängnis, dass er so dünn ist, wenn er zum Abfluss rutscht, dann ist er futsch. Jetzt macht's ein Bumperang, jetzt war's ein furchtbar zammzuckt, weil den Gfüllten haut's grad wieder einmal hin. Die ganzen Brausen sind verbunden, die Wänd sind eingedruckt. Das ganze Tröpfelbad, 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 das ist jetzt hin. Was kommt jetzt? A7, meine ich. Wenn die Leute grinsend besoffen sind, da tanzt gleich einer mehr. Da fangen's gleich zum Aufstehen, zum Schwindeln und zum Lieren. Was sie nicht sind, was sie nicht haben, für mich sind sie arme Hund. Ich sag ihnen gleich, was ich hab. Und das hat seinen Grund. Was denn? Ich hab ein Murztrumm-Wampen, die zeig ich gerne her. Und wenn ich nicht die Wampen hätt, wär ich schon Millionär. Ich hab ein Murztrumm-Wampen, ja, die kost ein Schippe Geld. Und wenn ich nicht die Wampen hätt, hätt ich auf der Welt eine Villa am Meer, ein Rolls Royce mit Chauffeur, zwei Diener und eine Kammerfrau, die ganze Woche im Plan, eine Jagd draußen im Wald, eine Welt, das mir gefällt. Aber nicht einmal noch viel mehr geb ich mei Wampen her. Ich hab einen Weingarten am Bisamberg. Ich bin dort gern, weil mich kein Mensch dort stört. Ich schau den Reben dort beim Wachsen zu. Ja, ich hab dort meine heilige Ruh. In meinem Weingarten am Bisamberg dreht sich die Welt noch recht und nicht verkehrt. Man kann die Vogerl dort noch singen hören und am Himmel, da siehst die höchsten Sterne. Haben nach einem Regen sich die Wolken erst verzogen, dann sieh ich über Wien einen großen Regenbogen. In meinem Weingarten am Bisamberg, das Fleckerl, das mir allein nicht gehört. Dort wächst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Tröpfelwein. Reiß an die Mühle. Isambeert. Das Fleckerl, das mir allein nicht gheert, dort wachst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Tröpfelwein. Dort wachst, ich sag's ganz nebenbei, das allerbeste Tröpfelwein. Zwischen Nussberg und Donau, am Rande von Wien, da wohnt a ganz a kleins Dörfl mit kleine Häuserl darin. Und gleich bei der Kirchen ums Eck, da liegt die Buschenschanktaschl versteckt. Gleich neben der Kirchen von Kahlenbergerdorf, da liegt der Heiriger ganz still und klein. Der Wein is herrlich und noch ehrlich, und Musikanten spielen dort aa die alten, echten Wiener Lieder vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findt man mich dort immer wieder und ich find dort Gemütlichkeit. Skyline von Wien, da lebst in mir drin. Es kann kommen, wer will, di macht keiner hin. Du beruhigst mich und du bist mir vertraut. Du bist mächtig, manchmal auch zerbrechlich. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neidern und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neidern und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Genau. Ach so, Entschuldige. Geht oba wie Öl. Jawohl. Schon zu lang net gespielt eigentlich. Ja, stimmt. Das war jetzt mal ein mörderisches Medley. Ein Mörderpotpourri, ha? Das war, wenn man dacht, das Glasl war voll, das ist schon verdunstet, ja, so lange nicht gespielt. Schon langsam kommen wir ja zum Schluss. Ist ja jetzt halber 11. Nach dem Viertel ist aber die Weinflasche ist ja aus, ne? Ist aus, ja, ja, genau. Also da ist dann vorbei. Ne? Das ist dann vorbei. Wir haben nur Lob. Wir haben nur Lob, mehr oder weniger. Ich danke euch recht herzlich. Ja, das geht rein. Mit dem Auto, mit dem Auto. Matteauto weg. Mit dem Auto weg. Das ist ein Wahnsinn. Matteauto weg, ja, ey. Marco Cinelli, unglaublich fantastisch, gefühlvoll. Patrick unpackbar. Ja. Das kann er, das kann er. Ich mein, wie gesagt. Weil sonst kann er nix, ne? Nein. Sonst, ich mein, ich hätt ja nicht mitspielen müssen. Ja, das ist authentisch. Das ist das Schönste. Das ist das Allerwichtigste. Kompliment. Genau so ist es. Ja, ich muss mir gleich mal Pfeiferl holen. Ja, ja, ja. Großes Kino. Georg Scheurer. Mama M hat die Achtleinen. Der Gary 1.0, kennst du das? Weinverkostung im kühlen Weinkeller im Sommer, danach außer in die frische Luft. Holodaro. Holodaro, ja. Das kenn ich aber nicht nur im Sommer. Das kenn ich sonst auch. Ja, schon langsam, wenn wir zum Schluss kommen, wenn wir's dann hinarbeiten mit den Schlussnummern. Aber wie gesagt, die Flasche wird geleert. Ich möchte euch nochmal darauf hinweisen, auf den virtuellen Hut, den wir herumgehen lassen. Da unten lest ihr's, beziehungsweise auch in der Videobeschreibung natürlich, kann man auch nachschauen, entweder über PayPal oder über eine schlichte Überweisung. Es muss nicht viel sein, es kann viel sein natürlich. Aber alles ist leiwand einfach. Wir wollen darauf hinweisen, weil eben der virtuelle Hut, der gehört dazu. Das ist eine gewisse Wertschätzung. Das ist, wie soll ich sagen, so ein bisschen so eine esoterisch betrachtet, das ist ein bisschen so ein Energieausgleich. Energieausgleich, ja, genau. Geschichte. Ja. Wobei, da gibt's ja schon manche, die dann immer sagen, nicht, was weiß ich, die verkaufen irgendwas und sagen, das ist der Energieausgleich. Ich denk mir, das ist ein Blödsinn, das ist der Preis. Nicht? Aber ich denk mir, wenn man so einen Ausgleich setzt, muss man nicht immer machen, aber in Summe muss man sich denken, ja, das passt. So wie beim Marihof, nicht? Da hab ich natürlich keinen Cent dort lassen gestern. Nicht einen Cent. Ist er heimgefahren mit 10 Kilo Rindfleisch oder was? Nein, das nicht. Aber ich hab eingefressen wie ein Wilder, hab aber keinen Cent dort lassen. Aber natürlich unterm Strich dann schon wieder. Wäre schon wieder, das wird schon passen. Aber ich glaub, das gehört schon dazu. Ein bissel. Wie gesagt, ihr wisst eh, wie die Situationen sind. Apropos Bisamberg, wird die Osterweinkost stattfinden? Georg Scheurer, na freilich. Freilich. Ja, die machen wir ja, wann, ist ja virtuell. Naja, und wann wir nicht hin dürfen, dann machen wir's wieder. Machen wir's wieder so. Ja, irgendwie finden wir das schon. Ja, wir treffen sich uns, wir zwei. Ja, ja, ja. Ja. Kein Problem. Irgendwie bringen wir es zusammen. Marco Cinelli ist schon Zugabe. Ich lalle, also müssen wir aufhören. Weil sonst schiniert sich die Mama für mich und das wollen wir nicht. Da kaum was getrunken. Das ist diese Politur da. Das ist das, ja, das wird das sein. Politur, das kann doch nicht sein. Das ist es, wahrscheinlich. Der Wolfsbiker und Tour TV. Grad rechtzeitig zum Aufhören. Grad rechtzeitig zur Schlussnummer. Meine Mama ist ein Fan von Patrick, weil er genauso schasagert ist wie sie, sagt der Franz Bratwein. Jawohl, jawohl. Endlich einmal einer, der auf den Patrick losgeht. Meistens gehen sie immer nur auf mich los und keiner auf den Patrick. Denken sie immer, der Patrick wahrscheinlich. Der Arme, warte, der macht eh schon genug mit. Der macht eh schon genug. Auf den müssen wir ein bisschen Rücksicht nehmen. Ja, Marinus Herzl sagt, ein bisschen geht noch. Naja, also ich sag einmal, zwei Lieder haben wir noch. Ich tät nämlich sagen, weil, bevor wir zum absoluten Schlussnummer kommen, zur Eigenkomposition, Herr Wirt, der Vorschlag. Oder Arbeitstitel, das letzte Viertel. Machen wir vorher noch Sperrstunde schreit der Ober. Ja! Nicht? Weil das haben wir schon länger gespielt. Siehst du, was ich heute auch spiele? Das machen wir das nächste Mal. Lass mich nicht vergessen, es ist kein Wunder. Haben wir auch schon. Das haben wir auch nicht. Oder machen wir's gleich? Nein, das ist eigentlich eine schöne Anfangsnummer. Grundsätzlich eine schöne Anfangsnummer. Wir könnten ja anfangen zum Aufhören. Nein, dann machen wir lieber das Ding. Straßentanz, ja. Ich tanz morgen schon wieder, sagt er. Wieder Fred Astaire, schönen Abend. Straßentanz. Jawohl. Wir freuen uns, wenn wir da ein bisschen was mitgeben haben können. Gute Nacht. Dankeschön. Gute Besserung weiterhin und ich muss ja nicht gleich wieder Fred Astaire anfangen. Aber Hauptsache, du bist gesund. Was hast du gemeint für eine Nummer jetzt? Warte, warte, was war das? An der Milchwand die Mühlkandl. Sperrstundenschreiter. Das machen wir zum Abschluss jetzt. Jawohl. Jawohl. Wie fangt das an? Ja, so net. Das war mir schon klar, wie es das geht. Aber fast. Du warst schon verdammt knapp dran. Ich weiß, ich glaub, das ist das Wasser. Was, Bike und Tour TV, Glückwunsch. Was ist? Was ist leicht? Was ist, was Bike und Tour TV, wofür Glückwunsch? Für zu spät kommen oder für was Richtiges jetzt da? Ja, aber das muss jetzt anfangen. Du überleg dir mal, wie's Liedl geht. Marinus, was, Geburtstag? Der Wolfs Bike und Tour, warte mal, Marinus Herzl, bei mir dauert's noch 1,5 Stunden. Da wird ja Geburtstag sein. Hat der Marinus Geburtstag morgen, ne? Sehr schön. Der Marinus hat morgen Geburtstag, weil der Landtagstromer, sag ich, Landtagstromer, grüß dich Gott, aber die hab ich nicht gemeint. Wolfs Bike TV, alles Gute zum Geburtstag. Hab ich deswegen die Shorts verpasst, ne? Markus Pristonik. Also ganz schön diese Shorts, das ist von YouTube, das ist quasi, das haben sie eingeführt, weil es halt diese TikTok und so weiter gibt, ne? Und jetzt gibt's von YouTube, das haben sie in Indien angefangen und man kann, also lange Rede, kurzer Sinn, man kann auch auf YouTube ein Vertikalvideo von maximal einer Minute Länge hochladen und dann ist es ein sogenanntes YouTube Shorts und, ja, ist also eine kurze Variante wie die Instagram Reels oder eben ein TikTok, maximal 1 Minute und eben in Hochformat. Und was es hochladst in Hochformat, ist automatisch, also Hochformat unter einer Minute, ist es automatisch ein YouTube Shorts. Und natürlich der Vorteil dabei ist der, dass was es natürlich was Neues gibt bei einer Plattform, so wie bei YouTube, eben diese Shorts, dann wird das natürlich wahnsinnig unterstützt von denen. Das heißt, wenn man jetzt YouTube Shorts einstellt, dann hat man natürlich eine größere Reichweite als mit normalen Videos. Das war jetzt sozusagen der absolute Schnellslieder-Zugang zu dem Thema. Ein, zwei Shorts habe ich schon online gestellt sogar. Ein oder zweimal testweise vor ein paar Wochen oder ein paar Tagen zumindest. Und werden wir sicher noch mehr machen. Ja, es kommt noch viel mehr von dem, ja. Und falls du mehr Fragen hast oder intensivere Fragen, melde dich bei mir jederzeit, natürlich gibt's es. Aber jetzt müssen wir, der Wolfs Biker hat gestern hat er Geburtstag. Na ja, erst, das hab ich nicht mitgekriegt. Na ja, na ja, gut, na ja, gut. Meine Herrschaften, bitte zu den Tassen greifen. Hoch die Tassen. Für unseren Wolfgang Hähnlein von Wolfs Bike on Tour. Von gestern noch. Hoch soll er leben, hoch soll er leben, dreimal hoch. Wie Trauermarsch. Hoch soll er leben, hoch soll er leben, dreimal hoch. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag, lieber Wolf, zum Geburtstag viel Glück. Was wollt ihr denn so? Ja, die 7, passt schon. Jawohl. Sperrstund schreit der Ober, Sperrstund schreit der Ober, Leidl, geht's doch endlich heim. Doch mich stört net a bissl das Rasseln mit de Schließeln. Ich trink jetzt noch ein Flascherl Wein. Erst wann der Milchmann mit de Mühlekandln schebert, wird's für mich Zeit, nach Haus zu gehn. Denn sowieso bin ich vom Weindl ganz schön deppert. Alles, was ich anschau, tut doppelt sehn. Erst wann der Milchmann mit de Mühlekandln schebert, bin ich fürs Bett erst richtig schwer. Wann einmal all die Fullerzurn am Dachboden klettert, Hals- und Beinbruch. Denk ich an Goethe, Drah mi um und her nix mehr. Na, na. Jawohl. Yes, yes, yes. Wolf, alles Gute zum Geburtstag im Nachhinein und natürlich unserem ganz großartigen Matthias Mariacher war das, glaub ich, gell? Wer war der? Marinus Herzl. Marinus Herzl. Das verwechsel ich oft. Ei, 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 ei. Marinus. Ei, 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 ei. Marinus Herzl. Ja. Der hat aber erst morgen, gell? Ja, der ist morgen, aber das ist der bloß mal. Was ist, wenn wir jetzt ein XXL beim Platschen waren, war das überhaupt kein Thema, weil das war quasi in der Halbzeit. Aber so natürlich, wir werden die Mitternacht nicht schaffen, aber und vorher soll man nicht gratulieren, aber wir können ja trotzdem schlicht und einfach so auf den Marinus Herzl sein Geburtstag einfach ein Schluckerl einen Schluck nehmen. Das kann man sowieso machen. Auf ihn, auf ihn. Auf ihn, auf ihn, auf ihn. Also wir lassen den Marinus ganz hochleben einfach. Seid zum Wohl. Jawohl. Und schaut, die Achteln. Die Achteln von eine. So, jetzt hol ich her das Notenheftel, also nicht im Textheftel, weil mein Text nicht weiß. Kann ich noch immer nicht auswendig. Christoph Acker, Wölflein soll er kriegen. Wölfleins. Lauter kleine. Blöd, wenn's dann Füchslein werden. Ja, von der Afrika Twin, das war dann lauter kleine CB 500 Xeln. War das dann. So, warte mal. Jetzt muss ich schauen. Da ist das Lied, da ist das Lied, das letzte Viertel. Und mit dem, meine Herrschaften, werden wir uns verabschieden. Du machst noch ein paar Züge, ich trink aus. Du trinkst gemütlich aus. Ich bin schon austrunken, ja. Ein bissel Wasser hab ich noch, einen Schluck, ja. Ja. Ja, Wasser, das lass dir gut schmecken. Es schmeckt eh. Schmeckt schon, ja. Aber ich glaub, auch wieder mal ein Leiberl Pawlatschen. Also wie gesagt, wir haben's hoffentlich nicht verschrien, dass ich in die Quarantäne muss. Da geh ich nämlich auch. Da geht die Elisabeth auch gleich. Da geht's alle gehen. Da gehen wir alle gehen. Das ist auch was Zugeschaut. Das war's dann eh schon. Ja, mein Munkel auch, ne? Munkel auch, ne? Nein, das wird schon. Warum soll das sein? Jetzt war bis jetzt positiv, negativ. Wieder schuld. Ja, jetzt auch wieder. Aber auf jeden Fall, aber das ist mein Versprechen, sollte ich einmal negativ sein, und ich mein, Gott möge es verhüten, dass ich positiv sein, meinst du? Nein, ja. Solltest du einmal negativ sein? Ja, das geht am Arsch, diese Sache, wirklich. Sollte ich einmal positiv sein und in Quarantäne müssen und eben Gott möge es verhüten, dass ich auch wirklich krank werde. Weil es natürlich bei allem Spaß und hin und her kann natürlich leicht passieren, dass man dann auch irgendwie Arsch beieinander ist, das will man halt auch nicht. Aber angenommen, ich war halt positiv und Gott sei Dank nicht krank oder sonst wie, dann ist mein tiefstes Versprechen, gibt's, solange ich in der Quarantäne bin, einen täglichen Livestream. Ist ganz sicher. So. Marti Hautamäki, 3 Euro. Prost, damit's Flascherl damit's laa wird. Laa wird. Na, ich danke dir schön. Ich bin eh schon sehr zum Wohle. Jetzt hab ich das Wasser so weg. Austrunken haben wir, meine Herrschaften. Noch ein letztes Viertel. Marco Cinelli. Jawohl. Das spielen wir noch. Eigenkomposition, immer noch nicht richtig einstudiert. Wann auch? Wir kommen ja nicht zusammen, außer zu Pawlatschen. Genau, so ist es. Und ja, daher muss man so ein letztes Viertel. Ein letztes Viertel Eigenkomposition, mit dem sagen wir Dankeschön fürs Zuschauen, dass ihr wieder dabei seid. Bitte sagt es weiter, wie ich gesagt habe am Anfang. Gebt es weiter, teilt ein paar Videos von uns, ein paar Lieder. Ja, ihr wisst selber, wie man das macht. Und ich danke euch herzlichst für eure Großzügigkeit in den virtuellen Hut hinein. Und weiterhin natürlich, das haben wir eh schon gesagt, machen wir das gratis, also im Internet. Die Pawlatschen bleibt gratis, das ist einmal unser Versprechen, das ist ja so. Es gibt keine Lives. Auch die Weinverkostung mit Höfler Michi und mit Ernstl Strauch, mit deren Weinen, auch das ist natürlich alles nur auf virtueller Hut aufgebaut, keinster Weise ein Eintritt sozusagen zum Livestream. Das machen wir nicht, weil jetzt haben wir schon mit der Pawlatschen angefangen. Und wir freuen uns, wenn ihr dabei seid, und bitten euch, sagt es weiter, dass es uns gibt. Ganz wichtig, empfehlen Sie uns weiter, meine Lieben. Jawohl. Gute Nacht, Pawlatschisti, sagt der Landtag Strobl. Hab ich heute gar nicht erwähnt. Die Pawlatschisti. Jeder von euch ist ein echter Pawlatschisti, na sicher. Jetzt hab ich's wieder vergessen. Die Einzahl von Pawlatschisti ist was? Ja, das hab ich schon wieder vergessen. Ist ja wurscht. Ihr seid alle Pawlatschisti. So schaut's aus. Jetzt auch nicht. Der Christoph Acker ist frech. Na gut, ja, aber das gehört dazu. Der muss frech sein. Der ist immer frech, sonst ist es nicht. Sonst ist es nicht. Drum heißt er ja Gfrastakkerl. Ackerl. Gfrastakkerl. Na gut, meine Herrschaften, pfiat eich gut, danke schön. Und jetzt noch das letzte Viertel aus eigener Feder und immer noch aus dem eigenen Heftel. Irgendwann werden wir's auswendig kennen. Halt! 3,49 vom Jota. Der Jota hat uns auch noch was reingehauen, danke schön. Jetzt kann ich aber nichts mehr auf die trinken, weil ich nichts mehr hab, leider. Aber ich wünsch dir das Beste. Ich wünsch dir das Beste und danke dir vielmals. So, jetzt aber, jetzt gehen wir so. In Gustav, ne? Ist das grundsätzlich? In Gustav ist das? Ach so, ja, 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 nein, ich muss Ach so, ja, ach so, das fängt halt mit D7 immer an, aber du warst ganz woanders. Ja, ja, genau. Ja, ja, passt schon. Herr Wirt, a Vorschlag. A letztes Viertel. Der Abend mit eich war wunderschön. Es hat mich gefreut. Aber für heut ist es das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Wir haben viel gesungen und viel gelacht, den Abend miteinander verbracht. Es ist auch geweint worden bei manchen Lied. Wir haben was getrunken, haben was gegessen, den Alltag miteinander vergessen. Doch sind wir ehrlich, Leidl, wir werden schon langsam mied. Herr Wirt, a Vorschlag. A letztes Viertel. Der Abend mit eich war wunderschön. Es hat mich gefreut. Aber für heut sing ich das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Während ich bei meinem letzten Viertel sitz, denk ich an meine blöden Witz, an die schönen Wienerlieder und an die Gemütlichkeit. Zuerst haben wir gebascht und gesungen viel, nur gegen End wird's langsam still. Ja, so hat auch jede Stimmung ihre Zeit. Spiel a Solo, ha? Herr Wirt, a Vorschlag. A allerletztes Viertel. Der Abend mit eich war wunderschön. Es hat mich gefreut. Aber für heut ist das das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Und so wünschen wir euch eine gute Nacht. Pfiat eich gut, eure 16er Buben. Pfiat eich. Pfiat eich. Menschen, Menschen san mer alle, Fehler hat a jeder genug. Alle können doch nicht gleich sein, das liegt schon so in der Natur.